Some of its many developers and retrack the game's troubled development history step by step in an effort to draw up a definite timeline. Truth be told, I may now have more questions than I did before I started out on this fact-finding adventure. Ja, das kann passieren. Blöd. Du hast eh nichts verstanden. Scheißegal. Nein, ich habe die ganze Zeit Faxen gemacht, Mann. Und damit herzlich willkommen bei einem neuen Stream von Anthem mit mir, im Green Jay, und meinem Bruder Slendy. An dem! An dem! Goodbye, Oh, muss ich da jetzt. Moment, Moment. So, heute sind wir mal Robro Cops. Only Bro Cops. No, Robocops, aber Brüder. Ro Bro Cop. Genau, Robrocop. Aber ich habe gedacht, ich schreibe das so nicht in den Titel rein, weil das checkt keine Sau und ja, da muss ich erst noch Erklärungen und darum, wir sind die Robro Cops. Ruder Bruder Cop. Der heißt Master Du, das mag ich. Hey, Master Du. Oh Master Du. Oh, Master Du. Ich bin Seth. Junge. Corvus hat mich damit beauftragt, die Scar-Aktivität um Loot, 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 Loot. Dort hinten passiert was. Versorgungskarawanen mit Säurewaffen anzugreifen. Oh! Die Karawane. Dass sie dort die Säure herstellt. Irgendeine Idee, wie? Ich möchte, dass du das herausfindest und dem Ganzen ein Ende bereitest. Okay, das Zeug macht mir immer noch heftig Schaden. Gut. Die Scar haben sich daran zu schaffen gemacht. Es ist instabil. Für alle Anwesenden, die nicht im Gestalterisch bewandert sind, das ist schlecht, richtig? Offensichtlich. Freelancer, du musst das Relikt eindämmen. Bam. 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 Ich hab sein Popo gekitzelt. Hast du Popo gekitzelt? Hast du gepokizt? Wir müssen Gepokitzelt. Gepokizt. diese leuchtenden Verstehst du? Furzdinger einsammeln, ne? Okay. Diese, die leuchten und furzen. Schieß dir in die Fresse. In die Fresse, schieß dir in die Fresse. In die Fresse. Das mag ich ja so sehr. Ah ja, voll, wenn wir da wieder die Leuchtedinger, ja voll. Wie heißen die Dinger? Echos, genau, Echos. Echo! Echo. Justifier, I go on dem. An dem. Whee! Fuck you. Ja. Die Blitz. Hat geblitzdingst. Ja, siehst du? Mach ein Blitzdings. Ja. Du bist Man in Black, ja? Oh, NSA und so, ja? Oh. Irgendwie. Oh, da leuchtet ja noch was. Energiewerte sinken. Die erste Hälfte ist erledigt. Erstes Hälfte wäre erledigt. Erledigt. Hi. Freundliche Bomben. Sagen mir immer Hallo. Echo, Echo. Wir suchen ein Echo, das klingt so dumm. Ich habe drei Dildos, die mich verfolgen. Hilfe! Und okay, War Machine greift ein. Hä? Wo diese? Hallo? Wo ist dieser Typ? Oh, Eine Echo. Echo Blecho brauchen noch. Habe Echo. Habe Echo. Habe Echo. Habe Echo. Habe Echo. Habe Echo. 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 Da fliegen Bring da. der Echo im Bring back, oh bring back Oh, my bring back echo my to echo me, to me. To me. Bring back, oh bring back oh, my bring back echo my to echo me. to me. Die Eier waren mit Säure gefüllt. Vielleicht haben sie sie mit dem Relikt zu Waffen verarbeitet. Sehen wir uns das zweite Relikt an, um deine Theorie zu überprüfen. Tut weh in deinen Ohren, Du wenn ich bist singe. fast am Gut. Relikt. Bei diesem ist weitaus mehr los. Sieh mal, überall Eier. Deine Theorie hat Hand und Fuß. Ich klopfe mir nachher selbst auf die Schulter, aber erst kümmere ich mich um die Ska. Meins, mein Echo. Oh, ich bin Was, wo überhitzt. geht's lang? Ach so, da. Bring back, oh bring back my spring check to me, to me. The fuck? Hä? Hab ich was falsch gesagt? Maybe. Da hinten sind sie ja. Yay, Jay ist auch im Krieg. Aha, Schwachpunkt-Spezialist und so. Oh, come on. Jemand hat ein Echo, Echo, Echo. Jemand hat ein Echo, Echo, Echo. Bam. Ja, wo steckst du? Ach, da oben. Hi. Wegen. Wie sieht's bei dir mit Feuer aus? Magst du Der das? Feuer. Nein, nicht du, der Typ da. Hallo. Warum du nicht meinen mich? Oh. Mein Echo. Mein Echo. Die eklig. Mach ich eigentlich übrig? Bring back my echo to me, to me. Oh, hallo. What the fuck? Bam. Vorbei. Kista! Relikt eingedämmt. Ich glaube, wir... Give me a beat, motherfucker! Was war das? Es kam von unten. Woher auch sonst. Ich will dich nicht unterziehen, aber ich fürchte, Ja, das ist das Boxe Ding, das die kaputt. Eier produziert. Wenn wir die Quelle nicht vernichten. Dann kommen die Ska wieder, um neue Waffen zu machen. Faye, finde mir ein Minen auslösen, Schon yay! erledigt. Liegen gut? Sie fliegen gut. Guck dir, dass er nicht überhitzt, ne? Ich überhitze. Jetzt. Alter, der andere da am Vorausrennen, oder was? Was ist los? Teleportation. Teleportation. Ich kann nicht Teleportation. so schnell. Ich bin zu fett. Ah. Ich komme. Teleportation. Und, warte, Verpasse wait for it, wait for it. den Kampf wegen zu viel Fett. Nur eine Möglichkeit, weiterzukommen, und zwar durch eine Skorpione! Unterwasserpassage nach vorn. Beeil dich lieber. Hier würde ich nicht unbedingt zurückgelassen werden wollen. Bye bye. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Aber nicht schwimmen, oder? Keine Sorge, Seth. Ich beschütze dich vor ihnen. No, Skorpione nicht schwimmen? Maybe doch. Woher will der das wissen? Hey. Da fuckity! So voraussagen. Alter! Was ein Hurensohn! Eine Menge Eier. Naja, Allah! oder Eierschalen in diesem Fall. Darauf kann ich gut verzichten. Was ist das? Noch ein Relikt. Vorsicht, Freelancer, es ist instabil. Ich hasse es, wenn das passiert. Was machen wir jetzt? Sammle die Fragmente und dämme das Relikt ein. Gehst du weg mit explodieren, du? Oh, warte, warte. Kommt ihr alle her, kommt ihr her. Ha. Habe von weitem geholfen. Ja, aber du weißt, dass ich muss Todesserie machen. Ich sehe, das kommt hier oben, wenn wir diese Dinger gemacht haben. Ja, Gibt es nur aber einen Weg, wo don't sie nach snack oben- my kills! Okay, dann ich mache nichts mehr. No! Okay. Vorsicht, Ska im Anmarsch! Wie sind sie hier runtergekommen? Kannst du alles gar haben? Brauche nicht. Se, wo? Habe keine Scar gesehen, wo? Wir spawnen Ah. alle hier unten. Da, okay. Oh, ein seltenes Objekt nehmen wir doch auf. Oh, Ach, bring komm back my schon. green J to me, to me. Aber das irgendwie sind alles zu wenig. Ich verstehe nicht, ich verstehe nicht, Tim, ich verstehe nicht. Nie Vielleicht kriege ist ich damit- Todesserie. Die sehen besonders mächtig aus. Vielleicht mit mehreren auf einmal killen? I guess. Ja, ich habe schon alles probiert, aber ich weiß nicht, wie viele ist ein Todesserie. Gehst du weg? Dachte, bist du tot, wenn ich töte der Ei. Aber nein. Einfach nicht. Oh. Und wir haben den Zuschauer herzlich willkommen. Hey, töte das Ei, töte das Ei. Oh, geht nicht. Oh. Hallo? Warum kann ich nicht fliegen? Ist hier fluglose Zone oder was? Ja, weil du das Fragment hast, kannst du nicht fliegen. Geh weg! Geh weg! Oh, okay, ciao. Und jetzt kannst du dann hier voll draufballern. Wo? Faye, die Wenn Tür du ist bleibst immer hier noch zu stehen, und hier sind kommen alle überall hier hoch. Warte einfach kurz, das müsste sich von allein klären. Müsste? Die Energiewerte stabilisieren sich. Wenn auch langsam. Bleib einfach in der Mitte. Jede Einmischung führt wieder zu einem Energieschub. Okay. Wechsle Waffe. Freelancer, bleib auf der Plattform. Bin ja auf der Plattform. Bist du schon Plattform? Gib ihm. Hallo? Yeah. Geh weg. Du bist ekelhaft. Ihr auch, Mann. Ah! Lang mich nicht an! Ich hab gesagt, nicht! Can't touch this. Alter, wie viel hat's da? Digga, chill mal. Weißt du, und das alles ist immer noch keine Todesserie, oder wie? Ah, du musst wahrscheinlich irgendwie alle versuchen gleichzeitig zu killen mit deinem Special Move oder so. Dann heizen wir da mal Maybe. noch ein bisschen mehr ein. Bye bye. Yes! Hast du es? Yes, I did! Oh, schön. So, das dürften jetzt alle gewesen sein, oder? Da, Exhibitionen, freies Spiel. Beschütze dir. Ja, sie waren alle gewesen, können noch gehen in diese Ganscha und Cannabishöhle. Perfekt. So, fickt euch, ihr Hurenkinder, ihr Nutten, Schwanzlosen. Danke dir, Slendy, übrigens. Bitte. Ja, wunderschön. Kann er Story weitermachen. Ja, sehr. Ih, hör auf springen, das ist ekelhaft. Geh weg! Geh weg! Ich mag euch nicht. Ich mag euch nicht. Wir haben gleich geschafft. Okay. Yeah, burn, burn, Also, burn in the burning Diesen ring Ort of haben wir fire. gleich geschafft. Und dann geht zum letzten Ort. So. Ich vergiss die ganze Zeit, dass ich auch Schusswaffen habe und nicht nur meine Magie. Ich benutze nur Magie, benutze keine Schusswaffen. Oh, Kiste! Ich will auch, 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 ich will auch. Gib mir Stuff. No. Give it to me, one Kiste. Give it to me, two Kiste. Give it to me, three Kiste. No. Oh, habe Schmerzen in die Beine. Ja, ich auch. Verdammt. In die Knie. Ja, sie sitze in Schneidersitz da. Warum auch immer. Hä, wo seid ihr? Ah, dahinter. Geflickt. Ich wurde veräst. Es ist ziemlich dunkel hier. Wirf eine Fackel runter. Das sollte helfen. Werfen Fackel runter. Freelancer habt echt für jede Lage was. Diese Fackel hat nichts gebracht, hat nichts heller gemacht. Sah in Ah. der Beta-Version anders aus. Das ist einfach nur eklig. So. Denk dran. Ah. Es ist nur ein Skorpedon, Bruder. Größerer. Nur ein Skorpedon. Es ist nur ein Skorpedon. Boah, nein. Ih. Alter. Guck nicht oben in die Loch, hä? Was? Guck nicht in der Mitte in die Loch. Es wäre unprofessionell von mir, den Was bist du? Mal erwarte ich, dass riesiges Ungeziefer Ein großer Skorpedon. Hilft dir auch nicht weiter, wenn du nicht erscheinst. Warum nicht? Ich nehme die Kleinen da, ihr könnt... Kümmert euch um das große Ekelding. Wir sind dran, Es jumpt als erstes direkt auf mich! Ja, es muss doch irgendwo spawnen, oder? Ja, aber doch nicht bei mir, Mann! Alter, das... Ich sollte ein bisschen mehr meine Schusswaffe benutzen. So, jetzt spawnen jetzt alle da hinten. Komm her. Oh, Combo! Oh. Achtung, Bruder. Geh Ah. nicht zu nahe. Geh nicht zu nahe. Ah, was? Ich sagte, geh nicht zu nahe. Schieße auf die Eierbeutel des Ekelding. Jetzt will er schon wieder abhauen. Nein, Ist er ganz mein Freund, weg, du kommst Mann. runter da. Oh, es ist tot. Bäm. Loot! Loot, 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 Loot. Ich tippe auf 8. Eins für Ja, jedes gut, Bein ist der ja gut. Tyrannen. Oh, was ist denn? Hey, was ist das eigentlich da? Oh, Was ist das Kiste. da? Ja, aber die kann man nicht öffnen. Ja, du brauchst Schlüssel dafür. Elysischer Schlüssel benötigt. Oh, Hä, hab ich warum was kannst du bekommen? öffnen? Nein, ich habe nur eine bekommen. Ah doch, ich kann auch. Cool. Ja, das heißt, ich Ah, habe einen du Schlüssel bekommen. Ah, ich kann öffnen, geil. Artefakte. Öffnet! Öffnet mir! Öffne mir! Ja, ich habe keine mehr. Oh. Oh. Oh, nee, ne? Gibt's nur noch eine Sache zu machen. Fuck diese Kiste! Hat nicht geöffnet. Tja, wir haben alles gegeben. Jetzt sind wir wieder zurück bei Rassistisch gegen Fu. Ja, voilà, das Wasser laufen. Blubber, Alter. Ja, ist gut, das Länder Fufun. Alter, weißt du, einfach drei Mages, Mann. Und dann Baba J. Wer ist der Beste? Was, fast kein EP habe ich bekommen. Aber warum nicht? Ja. Der andere sieht aus wie ein fucking Power Ranger. Ja. Kann's geben. Ich bin erst Level 20. Oh Mann. Oh, elysisches Freischaltung. Artefakt. Verbrauchsobjektslot freigeschaltet. Interessiert mich nicht. Oh, nochmal Cool. etwas. Verbrauchsbaupläne freigeschaltet. Geil. Elysisches Artefakt. Oh. Ranger Teile 50. Und Folieaufkleber. Ah, das sind die Kisten. Wohin möchtest du gehen? Ja, gehen wir schnell Schmiede. Ja, sehe. Ich bin dabei, Schmiede. Machen. Hier Scheiße, haben diese neu. Scheiße, diese Scheiße. Detonationsmörser 20. Diese. Diese gut. Und dann. Und dann. Und dann. Ja. Oh, Schockexplosion, yay. Und dann. Und dann. Und dann. Und dann, und dann, und dann, und dann, und dann, und dann. Oh, welche haben wir da freigeschaltet? Die Blitz, die Illuminati. Die Blitz. Die Blitz, die Blitz. Illuminati. Sag Blitz. Diesen da. No, diesen wollte ich nicht. Diesen da wollte. Hm? Diese ist schon auch okay. Oh, eine stärker. Und hier. Ah. Haha. Hoho. Ja, Was da los bei dir? Weiß ich nicht. Merke. Ja. Tja. Und wow, Gesundheit. Shit. Remo ist grad umgekehrt auf der anderen Seite. So. Habe ich Schiss bekommen, Alter. Ah, Interceptor habe ich auf 191. Dann der Storm, mit dem habe ich halt eben. Der Colossus ist 185 jetzt und der Storm ist 159. Mit dem habe ich halt noch nicht gespielt. Also noch nicht wirklich, nur kurz reingeschaut. Okay. So. Was soll ich nehmen? Soll ich auch rummädchen oder soll ich rumkolossen oder soll ich rumhüpfen? Nimmst du, Ja, was du ja, willst? weiß ich nicht, weiß ich Ja, ich bin nicht. nicht der Major hier. Ja, ich weiß, aber ich weiß es nicht. Ich weiß es einfach nicht. Ja, ich weiß es nicht. Haben jetzt lebende Flamme ausgewählt. Du Warte, ich bist muss ein nur noch- lebender Flammer. Sag nichts. So, dann würde ich ja mal sagen, Oder dass hast wir du da gesagt, in- Leben in Kammer? So mit Gas und so? Wir Bist du würde jetzt sagen, wir gehen rassistisch? in diese freie Modus und holen dir diese Scheiße da. Gehen wir in diese Ja, okay. Dreckskammer. Okay. Oder? Oder? Ja, okay. Ja, oder? Okay. Mashallah. Also, wie ist das jetzt eigentlich? Hast du Far Cry 4 oder hast du das nicht? Nu, ich habe nicht, aber ich habe schon mal Nicht. gespielt, so Ah, war du, das. Aber ich muss ich holen. okay. Ja, dann ist ja noch nicht so wichtig so, aber Trials, diese wichtig sehr. Sobald du haben die Geld dafür, dann du sagen mir Bescheid und wir zocken Tandem! Anstatt Tandem, oder? Unleash your power! Okay. Also ich bin eigentlich bereit, ha? Sí, same. Und was wollen wir denn jetzt machen? Du musst ja jetzt in den freien Modus gehen. Freies Spiel, genau. Ja, damit du Genau. deine Dinger kannst unlocken. Ja, nein, warte, ich kann ja Mission. Ah, nein. Okay. Da zeigt es mir gerade nichts da. Ja, Gut, das dann wird dann gehen nicht wir einfach ins angezeigt, du freie musst einfach Spiel. ins freie Ja. Spiel sehen. So. Warte auf Spieler halt, okay, ja, ist gut. Dann Oh warten wir halt. Mann! Habe schon bereit gedrückt. Gott Weißt du, wenn verdammt du nochmal. immer so unfähig bist, zum da mal kurz bereit drücken, Alter, dann warte ich halt auf dich, weißt du? Ist voll okay. Die Schnauze da andere sicher nicht. Oder Double. Ja, immer die Beleidigung. Ah, dieses Rüstung cool, ich will haben. Von dieses Käfermann. Chase the fire, da go tandem. Habe ja noch Chips. Oh, hat der Chips? Habe Ist der Chips. Bringe nicht auf. Oh. Der Storm kann Undead länger als inside. andere Javelins schweben und verfügt über mehr Elementarangriffe. Ah nein, ist mir nicht aufgefallen. Komisch. Hure komisch. Hure, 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 Hure. Ich muss jetzt schnell etwas ausprobieren. Was ist diese? What the fuck? Was war das denn? Weiß ich nicht. Also, wir müssen da rauf, zu Gansha und dann ganz dort rüber. Das heißt, wir müssen so rechts rauf. Piu. Also so da durch, So, da durch. glaube Warte, ich schaue. Muss man so am Rand? Ja, so. So, ja, alles am Rand entlang. Okay. Der andere fliegt da durch Durch Mist, aus dieser ganz Gegend kommt Ghetto nur Miniensignal. einfach, Mann. Sei auf der Hut. Weh! Habe Weltereignis. Jetzt ist da. Das Dominion versucht sich hier zu verschanzen. Diese Geschütze sind eine ernsthafte Bedrohung. Wir müssen sie beseitigen. Feindliche Ziele. Oh. Aua. Oh, du hast sie sauer gemacht. Sie haben ein Tor aufgerissen. Triffst mich nicht. Das hat geklappt. Alle Geschütze sind zerstört. Hast du gut gemacht. Nicht gut. Das Guckst du Dominion mal hat da? ernstzunehmende Verstärkung in deine Richtung geschickt. Ich habe so eine Feuerding da, der sucht einfach. Okay. Das ist lustig. Au. Was Was machst bist du denn da? du für ein komischer Hure Goblin, Alter? Hä? Okay. Gute Nacht. Oh. Da hinten hat's noch was. Doch. Mein Feuerdämon der Dämmerung. Echt froh, dass der erledigt ist. Hoffentlich wird das dem Rest eine So. Lehre sein. Wir dürfen das Gebiet nicht dem Dominion überlassen. Und siehst du, ich habe so eine Kugel, die spickt herum. Die macht Boing. Oh, wo ich Und tot ich habe eine Kettensäge und die macht Summ. Ich finde, dafür haben wir Siehst du den Gegner dort? Nein. Jung. Kiste. Beute. Kiste, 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 Kiste. Loot, Loot. Oh, etwas Violettes. Was? Hast du das gesehen? Nein, ich Aber es ist nicht. nur eine Ember gewesen, nicht, Ach so. nicht ein ah, Objekt, nur eine Ember. buh, Siehst du den dort hinten? buh. Siehst du Wo den sind wir dort hinten? überhaupt da? Wo sind wir? Hey, wir sind auf dem richtigen Weg. Ja, ich weiß. Oh, jetzt ist er weg. Nach da. Ja, schön. Da oben hin, Ja, oder wie? Ich glaube hier rum. Einmal. Ah, hier rum. Ah. Ja, Ja, sicher. sehe. Fliegen zwei Gestalten, Gestalten. Da. Such Brutus. Ich will Sie da verbrennen rein. sogar zu Tode. Geil. Lass mich Die rein. Prüfung von Legionär Garnis ist abgeschlossen. Er heißt Ganscha. Bitch. Such Brutus. Kommt sie mir damit gar nichts. Ja, Anus, besessene Fotze, du. Mann. Oh, da oben hat's eine Truhe, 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 Truhe. Oh. Hä? Wartet er auf mich? Und was mache ich jetzt? Laut Ja, Fix sehr, warte. Informationen soll dem Wächter ein Gruß entboten werden. Also, warum versuchst du es nicht mal? Das ist die dritte Grabstätte. Nur noch eine. Ich muss zugeben, ich bin geschockt, dass Prinzessin Sims Infos wirklich etwas taugen. Aber weiß ich nicht, ob ich begrenzt diese Truhe. Komme. Es lädt. Es lädt. Ich will nicht, dass es lädt. Und sie schrien nach Klopapier. Klopapier. Und sie schrien nach Klopapier. Munition. Me coming, me coming, me coming. Mi hier. Yeah. Hast du jetzt alle? Nein. Letzte noch. Jetzt Die ganz, müssen. ganz oben rechts. Ja. Also nicht ganz oben rechts, jetzt müssten wir einfach ganz über fliegen. Doch, jetzt müssen wir links. Ja, ich bin gerade am Schauen, so welche Richtung dass wir sind, und ja, dann fliegen wir mal einfach alles am Rand entlang, würde ich sagen. Ja. Und sie fliegen nach Klopapier. Klopapier. So, Brutus, such. Such die Gegner. Was tust du? Ich war überhitzt. Müsste schon. Brutus, such! Ist korrekt da lang, oder? Brutus hat gefunden. Ja, diese ist korrekt, okay. So ist es, Wolfi. Folge mir. Ja, Follow me. On Till the YouTube, end of Green the J420. world. Ich überhitze gleich. Oh. Ja, You have to Karte go willst du this bitte mal way. schnell laden? Meine Karte ladet nicht. Ah, mein Knick. Jetzt ist geladen. Voll. Aua. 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 Hallo, wie kommen wir jetzt da weiter? Da lang? Und der hure Brutus ist total overpowered, man. Jesus. Da kommen wir durch. Ja. Hä? Durch dieses Loch. Ja, seh, bin durch Loch. No, hier bei mir. No, hier bei mir. Ja, ich bin Oh, da hat's verwirrt, etwas ich sehe Grünes. nix. Dann bin ich andere Loch als du. Ja, ich merke, ich bin, ich glaub, ziemlich falsch hier. No, alles okay. Hä? Aha, hi. Hi. Wo jetzt? Gehen wir mal schnell da. Aua, warte, ich bin hier überhitzt. Moment. Einen Moment. Eine Jetzt müssen wir Chips-Moment. Da rüber. Dann da rauf. Kann ich verarschen, oder? Okay. Mal schauen, wer da durchkommt. Da sieht unten aus. Ja, okay. Oh. Berichte über ein gute Gehe, ja, Skorpionnest zurück. in der Umgebung. Klingt gefährlich. Wo Skorpionnest? Das ist das Nest. Du musst es vernichten. Sagt wer? Wetterereignis. Aua. Gut, weiter zum nächsten Ziel. Okay, mit dem Teil wären wir fertig. Brutus Sucht. So können wir die Dinge nicht lassen. Ich mag Du Brutus. Musst das Gebiet sichern. Tötet und verbrennt alle Gegner, die nerven. Ist ja gut. Da kann man ihm einfach nur zuschauen, wie er das macht. So süß. Cool. Ha. Ich kann gerade irgendwie unendlich schweben, cool. Feuer, Brutus, Such. Ah, das war's. Sie haben die Flucht ergriffen. Das nenne ich einen gut erledigten Job. Kiste, Kiste. Und ich öffne die Kiste, Kiste. Loot. Alter, ich krieg nur epische Ember. Oh Mann. Bringt mir nichts, wenn ich habe keinen Bauplan für epische Sachen. No. So, Jetzt müssen schon da mal. Lang, ha? Warte, lädt. Seh, alles geradeaus hoch. Flogen zwei Idioten. Idioten. Und machten Ohne sich keine ihre Sorgen. Boten. No, Sorgen. Ohne Sorgen. Und sie schrien Allahu Akbar. Klöten, Flöten. Und sie schrien Allahu Akbar. Klöten, Flöten. Okay. So, wir sind bald dort. So, Bin ich am Überhitzen. Noch Auf nicht. ins Wasser. Und wieder hoch. Brutus such. Brutus, hast du nicht gefunden? Doch, jetzt hast du nicht gefunden. Also, Braver Junge. Das Grab des Taktikers soll hier in der Gegend sein. Irgendwo. Behauptet Prinzessin Sin. Vielleicht solltest du Hallo, für Faye Klöten, und Flöten. ihren No. Masterplan finden. Vorwärts das Weltereignis. Der Kontakt zu einem Corvus-Mitglied ist in diesem Gebiet abgerissen. Lass uns sehen, was wir herausfinden. Hey, hallo, würdest du bitte fliegen? Dominion im Anmarsch. Sei vorsichtig. Du hast es gefunden. Das Grab von Karif, dem Taktiker. Wo habe Der ich das Agent ist gefunden? umgekommen, aber ich werde den Link entsperren und so viel wie möglich für Corvus bergen. Oh, ist er tot, dieser Agent. Blöd. Ja, aber wo ist dieser Grab? Ich sehe nicht. Hä? Klöten, Flöten oder was? Töten die Flöten. Ja, anscheinend. Hä, ich verstehe nicht. Oh, Brutus kann durch Wände gehen. Okay, zur Hälfte abgeschlossen. Ah, Bruder, helfe mir suchen, ich verstehe nicht. Ja, seh, komm schon schnell hier hoch, Weltereignis, dann Kiste holen, dann wir schauen direkt. gut wie fertig. Butter, Brutus. Dankeschön. Der Agent hat Berichte in der Nähe verschickt. Muss gewusst haben, was passieren wird. Wir können dafür sorgen, dass sie geliefert werden. Kiste. Sei vorsichtig. Die werden versuchen, sich neu zu formieren. Hier ist. Corvus Informationen. Sie werden Ach noch so. mehr versteckt haben. Immer noch Sie mehr. haben Verstärkung geholt. Wir sind noch nicht Kurva durch. will den ganzen Bericht. Ausgezeichnet. Noch ein Teil. Brutus. Brutus. Brutus hat dir Geld geklaut. Ja. Und wo ist? Weiß ich nicht. Warum wird nicht mehr angezeigt? Ich habe keine Ahnung. Ich habe im Grab vorher so gesehen, wird einfach nicht mehr angezeigt. What the fuck? Oh Mann. Ja, aber hä? Mhm. Also, diese alles kaputt. Und dort drüben irgendwo müsste sein dieses Grab, aber ich finde nicht die Eingang. Warte, warte. Wo Ich sollte warte sein? schon lange, was ist? Hier und dann hier vorne links. Aber Oh, Stefan online. Vielleicht hier ein Stockwerk tiefer. Maybe, I don't know. So I have to go anywhere where I am safe for a little moment. So. Habe gefunden. Okay, cool. Warte, ich komme direkt zu dir. Ich lade noch den Stefani. Spieler. Freunde. Steff macht Fun. Gut. Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Tief unten. Tief unten. I'm coming to you down there. Sehe deinen Namen. Hast du aber Selbstmord! Ja, jetzt bist du zu weit. Dolph? Also wir jetzt. Ja, hier. Slenderfood dort unten. Hello. Hola, Señor. Salut, in 25 Sekunden ist die Musik weg. Ja, Bro, Nur aber der Refrain. So, han stumm gestellt. Ah, da. Okay. Ja, endlich, Der endlich. Stefan voll am Abgehen. Ich hör's. Von Legionär Karev ist abgeschlossen. Ihr seid würdig. So, ja, ich bin würdig, mir doch egal, Alter, ich bin würdig, der Gürk, aber lass mich dort drin. Oh Stefan, du Laufschwuchtel. Das war das letzte Grab. Faye will mit dir reden. Warte, ich schalte So, sie zu. Musik ist fertig, Jay. Komm zurück nach Fort Haus. Ist Kannst du ihn fertig. entstummen. So, Ich habe das einfach noch schnell gebraucht. An dem. Und dann? So eben, sobald ihr Missionen durch habt, einfach einladen nochmal. Ja, seh. Ich würde sagen, gehen wir jetzt nochmal schnell zurück. Jetzt sind wir ja da bei allen Dingen. Ah, bist du drin gewesen? Ja, voll. Ah, tipptopp, dann haben wir alles, so. Dann Gehen wir kannst du zurück, wieder zurück in die dann- Stadt. Ja. Laden wir den Stefan noch ein. Irgendein Soldier of Real hat mich hinzugefügt zu einer Party. The fuck? Oh fuck. Scheiß auf den Spacken, Alter. Wir kennen dich nicht, Mann. Wer bist du überhaupt, Alter? Wer bist du, Mann? Fickt mich meine Mineralflasche, Mann. So, ich bin nur noch ein bisschen was mampfen. Ich bin erst vorher heimgekommen. Jojo. Der andere fragt mich, can you die for... Was hast du geschrieben? Hello, can you die 2 times for a mission and I revive? No. Ja. Hi. Do I know you? I don't think so. Das schreiben wir jetzt gerade so, no, was denkst du, wer du bist? Das Landy einfach fragen, ob ich für ihn stirb. Also, hallo? Alter, als ob du einfach für jeden einfach so würdest sterben, geht's noch? Tja. Also ich kann sagen, er wird nur für 2 Menschen hundertprozentig sogar 1.000.000% Und ein Hund. sterben. Ja, ja, aber eben, das ist nicht als Person angesehen. Aber doch, das ist... Hallo, geht's noch? Das ist auch eine Person. Nein, das ist ein Lebewesen. Das ist eine Person. Das ist Wuffi Frau. So angesehen, Das okay, ist Wuffi Frau. Dann 3 Personen. Er ist ein ja, sehr loyaler Mensch, auch zu Wuffi Frau. Bruder, gehst du WhatsApp? Ja. Dann wir jetzt da tuscheln, wie kleine Mädchen. Wenn ich Glück habe, habe ich im November einen Boxer. Ganz frisch, ganz jung. Ja. Ja. Schön. Und preislich sehr angenehm, muss ich sagen, mit allem. Impfung, Papier, alles. 1200. Cool. Chill. Mega. Nice. Moment. Warum nicht? Aber eben, falls alles gut läuft, ich muss auch schauen, ob sie dort Ich muss eben auch für Ende September raus, leider. Ja, schon genug Zeit. Ja, schon, aber es ist heavy. Das ist unsere Wohnung. Einfach arschkalt, no. Ja, ich finde schon was. Das wird sicher. So, okay. Dann laden noch ein, diesen Steff macht Fun, ha? Damn. Wir gehen auf asozial, wir gehen auf das Team und auf die Freunde, die asozialen Freunde natürlich. Hier haben wir den Tim. Und dann kommt noch unser KP Schmucker. Ja. Und welches Level bist du schon? Stufe 16. Yeah. Sehr, Ich sehr. 20. Also ich würde sagen, heute machen wir noch auf Stufe 30, hä? Das geht nicht so schnell. Ja, aber Wir haben den Stefan, hallo? 1 bis 3, heute schon 16. Ja, Ja, das eben. geht mehr als ruckzuck, du. Wir haben den Stefan, Bro, vergiss nicht. Wenn ich ihm Stefan sag, kommt. Stefan, du hast grünes Licht, mach was du willst, dann kommen wir, weißt du, wie viel EP über? Dann kann er nämlich da uns sonst noch einladen und so, und dann kann er da seine höheren Stufen machen. Und dann geht's da ab mit dem, Mann. Er ist Babo. Nein, bei mir ist es noch anders. Der Schein ist da sehr viel stärker schon. Hä? Ah, du bringst das auch an, Alter. Du musst ja nicht Grossmeister 2 grad. Also wegen diesen paar hundert EP, wo wir weniger überkommen bei einer Stufe unten, ja. Oder zwei. Ja. Hauptsache du rushst für uns dann durch, so. So, jetzt müssen wir aber zurück ins freie Spiel, ja? Warum? Wegen Mission. What the fuck? Hast du doch Muss gemacht, ich nicht. Mission wechseln. Ah, hast du nicht müssen go reden oder so, weil die jetzt alle Dinger Moment. Ah ja, mit Fayet. Shit. Fayet. Fayet. Und Stefan, was geht bei dir so? Ja, nicht viel. Nicht so viel. Okay. Ich habe alle Ja. Wächter begrüßt. Das gibt's amig. Ich habe die Fragmente der Schriften von Legionärin Liatrell studiert, die Sim uns gegeben hat. Vieles ist unleserlich und der Rest verschlüsselt. Typisch für die Legion der Dämmerung. Wenn ich recht habe, müsste dieser letzte Ort der sein, auf den wir hoffen. Ich gebe dir diesmal Rückendeckung. Wir können loslegen, sobald du bereit bist. Ja, ich bin bereit, dann legen wir los, oder? Ja, oder? Mhm. Aber, warte. Ich muss noch schauen, ob ich überhaupt einen guten Charakter habe, um einfach Vollgas zu machen. Ja, da steht 675 Stärke, ich glaube schon. Ja, habe ich auch. Storm. Ups. Nein, weil als ich gestern, nein, vorgestern, mit auch den Koloss probiert habe, zum ersten Mal, obwohl ich schon ein paar Sachen bekommen dafür, ey, fuck, der ist wirklich lahm. Diss mich nicht. Heute wo Nein, ich... ich habe auch als Zweiter gewählt, damit ich ihn dann kann aufputschen als Zweites. Das mache ich dann auch, aber fuck man, ich stelle ab. Mhm. J Real Life. Ja, stark. schon. Bist du bereit, du Hure? Ja, Hat heute er war hure doch. komisch gewesen. Heute habe ich das Spiel gestartet, habe eine Mission gespielt und dann auf einmal habe ich gemerkt, Alter, ich mache gar kein One-Hit mehr, was ist los? Gang ich go schauen, hat's mir einfach da die speziellen Ausrüstungsteile und so, hat's mir einfach entrüstet. Warum auch immer. Okay. Ja, das Es ist nicht mehr, cool. ich habe sie noch gehabt, aber die Ausrüstung ist einfach nicht gewählt gewesen. Voll Ja, behindert. kann sein, dass du sie sehr eben ausgerüstet hast und dann in der Schmied aus dem Game bist. Nein. Sicher? Okay, ja, dann komisch. Und du bist ganz sicher, dass du den Stefan gerade nicht anlügst? So Sachen hat er nicht gern, ne? Sonst kommt er dann vorbei mit dem Basie, Alter. Nee. Oh, Mit morgen wird angekündigt, diese neue Star Wars Spiel, muss hinschauen. Nee, Star Wars. Ey, Die haben bei ich mir freu mich verkackt, Alter. aufs neue Borderlands, weil das Video, was sie angekündigt haben, ey, ehrlich, das ist das erste Mal, wo sie so etwas bringen. Es dauert nicht mehr lang. Ich freue mich auf Dead Island 2. Ja. Seit 5 Jahren. Ja. Freu mich. Das Jahr, wo ich mich wirklich drauf freue, ist Die Verbindung steht. Schau, ich Dying habe Light mich 2 Rollercoaster und Ghost Tycoon of Tsushima. Fortsetzung auch über 10 Jahre gewartet, hä? Wollen wir Bis beide Entwickler separat das Game gebracht haben. Nein. Und ich habe leider keinen guten PC, darum kann ich keines weiterholen. Die Redewendung wäre mir neu. Owen, Alles klar. Ich gehe dann wohl mal zum Verstärker. Was ist jetzt? Gut, fliegen wir General los. Tarsis Javelin suchen. Grab von General Tarsis. Was? Wirklich? Tarsis Grab? Zumindest behauptet das Sim. Ich hoffe, dass sie mit ihrem Javelin begraben wurde. Tarsis. Dem Javelin der Dämmerung. Du kennst sicher die Geschichte von General Tarsis und dem Berg. Ein Kindermärchen. Sie kämpft gegen ein Sturmmonster und stiehlt ihm die Stimme, um ein Schwert daraus zu schmieden. Ja, aber du musst zugeben, dass das Herz des Zorns ein Monster ist. Stimmt wohl. Und da Pretzel King, okay. Ihr seid ein bisschen schnell, sammelt ihr all das Zeugs, was auf dem Weg ist, amix? Nein, Nö, Eben, das müsstet ihr. nein. Warum? Zum eigene Waffen craften nachher. Egal, Habe ich kommen wir genug später Materialien? noch. So, die gestern sind alle dran vorbeigerannt, sind etwa 10 von diesen Pimmelköpfen rumgelaufen. Monster, gegen das General Tarsis gekämpft hat, der Ah, Oder 20, oder wie auch immer. ich stehe halt nicht so auf Pimmel. Ich empfange Kommunikation Ja, aber von das sind einfach Halte die Items, Augen ja. Ja, ich stehe trotzdem nicht so auf Pimmel. Ah, dort hinten geht's, oder wie? Bei mir. Hey, ich bin überhitzt, du, ich stürze ab, Hilfe! Opfer. Slender Slender Fuli Fuli Fu. Hey. Hi, bye. Tschüss. So, hat's dort die Nacht jemand, der Schläge will, oder haben wir Ruhe? Wenn wir da wieder go Flattern Ruhe. verteilen. Ruhe in Andem, vergiss es. Okay, das heißt, wir müssen go Flattern verteilen, Sei Jungs. vorsichtig. Nur weil kein Jetzt Mensch werden das Grab Flattern in all den Jahren verteilt. gefunden hat, muss es nicht leer sein. Okay. Aber da hinten hat's was, springen hier durch, so. Gib mir das. Oh, hallo. Skorpedone. Da muss ein Nest sein. Nicht mehr lang. Oh, nicht mehr lange. Oh, Babo Motherfucker, oh. Fliegende Eisbrücke. Quietsch. Ich wette, du kannst quietschen wie ein Schwein. Ich wette, ihr könnt alle quietschen wie Schweine. Quietsch. Ja, Moment, bin noch schnell am Essen. Ich bin Wolverine. Leg dich nicht mit Sohan an, verdammte Scheiße, Alter. Und ich bin Sohans Vater, Mann. Ja, wäre schon Oder? geil, wenn sie endlich mal Teil 2 machen würden. Ja, schon. Hui. Dein Team hat da vorne eine Tür gefunden. Sieh dich mal nach einem Mechanismus um. Öffne. Ah, häng jetzt mal, Alter. Ohr am Explodieren. Hallo. Grab erkunden. Hallo. Ja, ich profitiere, weißt du, das Haus ist leer, ich bin ein bisschen lauter als sonst. Ne, quietschen kann er wie ein Schwein, aber normal reden kann er nicht, ja? Das ist die Steuerung zum Entriegeln. Ja, ich rede ja schon lauter, aber ich bin schon von denen. Ja. Kommst du raus, Bro? Ja, sorry, falls ihr meine Wörter nicht immer hört, wenn ich von denen bin. Aha. Hä? Welches Zeichen muss ich machen? Mach du. Sieh mal an der Wand, das Eingeritzte. Ich glaube, das passt Ein zur Kreuz und Ach ein so, Stern. ja voll, da. Ihr beide. Nein, ist der falsche Stern. Ja, habe gerade gesehen. Ha. Aber irgendwo hat es immer irgendwas, auch wenn wir zusammen, beide zusammen sind, gell? Es ist immer. Wir sind der, nicht der links zusammen. ist Ich weiß, wir der kommen links schwul ist. über, aber wir sind wirklich nicht zusammen. Nein, die zwei Zeichen, du Idiot. Aha. Du Idiot. Oh, gegeben. Oh. Nur ich darf ihn Idiot nennen. Der hat mich schwer verletzt, Bruder. Aber hey, Ich geh. sammelt ihr mit Materialien, die da überall rumliegen? Das Machen wir Zeug, doch. Ihr braucht das mit der Zeit, wir sind noch im jungen Leben. Ja, ich sammle ja Zeug. Nein, ich sammle ja hinter euch, ich weiss nicht wie vieles, wo noch nicht kaputt Ja, das gemacht ist ja. worden ist. Aha, wo noch nicht kaputt gemacht worden ist, ja, das weiß ich. Genau. Weiß nicht, wo es alles Sachen drin hat. Einfach so Pflanzli, so Pimmel, Ja, so. ja, eben ich und Jason halt solche Leute, die einfach nicht suchen. Wir suchen nicht, wir töten nur. Sehr. Wir sind die aber die Rusher. zeigt euch ja ein bisschen wie an, dass da ein Item liegt. In jedem verfickten Ist mir Spiel egal, kann ich das sonst wird das Spiel gehackt und dann werden die Leute umgebracht und denen der Loot geklaut. Nein, du kannst eben nicht. Egal wer das kaputt macht, der Loot liegt für jeden da. Eben, wird gehackt. Das ist. Nein, Das, ich meine, weißt du, die Leute werden dort gehackt, dann klaue ich denen ihre Loot noch. Bam, motherfucker. In Borderlands müssten sie das auch endlich aktualisieren, weil dort kannst du eben den Loot von den anderen Natürlich klauen. haben sie das. Sie haben die Ruhestätte ihrer Anführerin beschützt. Was muss ich als Zweiter? Ja. Ah doch, da ist eins. Ein Ha! Sternchen. Ja, Stolz auf dich, Bro. Danke. Da lang. Ha. Gut ist der Brezelkönig. Sieh dich etwas im Raum um. Die Hinweise, die wir brauchen, könnten in der Nähe sein. Ja, Ich suche, okay. ja. Ich gucke. Bist du ein Hinweis? Hallo, ich rede mit Da. dir. Bist du ein Hinweis? Hallo, Da bist du ein Brezel Hinweis? King. Keine Ich Hinweise. Hinweis? Hm. Ich sehe rein gar nicht. Stefan, wo Blöd, sind ja. die Hinweise? Ah, Ja, es gibt ein eben einen Trick, Hinweis. man muss den einen lassen und dann die anderen mal drehen, dann den einen nochmal drehen. Ah, ja. Also kompliziert machen. Ja, aber das ist eben, wenn man gerade nirgends irgendwas sieht, dann muss man Die das so Lösung des machen. Rätsels muss irgendwo an den Immer Sockeln eine sein. Sieh drehen dich mal um. und die andere Seite viermal. Yeah, Die Tür öffnet yeah. sich. Gute Cheater. Arbeit. Das Nein, habe ich jetzt ich aber hab schon verdammt so gut gemacht. gemacht, Mann. Bevor ich gemerkt habe, dass überall Hinweise sind, habe ich das die ganze Zeit eben so gemacht. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen, Bitches! Kein General zu finden, aber Entschuldigung. ich glaube, wir haben Juhu. General Tarsus gefunden. Sie haben ihr Grab mit ihrem Signum markiert. Lancer bis zum Ende. Also eine bin ich. Psch, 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 psch. Wenn das wirklich ihres ist, weißt du, was das bedeutet? Es könnte die Festung der Dämmerung öffnen. Faye, es gibt da eine Komplikation. Nö, nö, nö. Eine starke. Schön, dich zu sehen, Freelancer. Ja, hallo, ebenso. Was willst du? Dasselbe wie du, Ihren Javelin. Den, der das Herz des Zorns bezwungen hat. Wozu? Bist du Hobbyhistoriker? Jemand muss ihr Vermächtnis weiterführen. Ich bin der richtige Erbe dafür. Er schindet Zeit. Nutzen wir das. Lass ihn weiterreden, während ich in ihre Kommunikation eindringe. Du glaubst, du bist der nächste General Tarsis? Wer hätte gedacht, dass das Dominion so größenwahnsinnig ist? Wir müssen keine Feinde sein, Freelancer. Denkst du, mich kümmern der Kenotaph oder das Herz des Zorns? Nein, willst du mein Freund sein? Alles, was ich will, ist die Hymne der Schöpfung. Wir könnten so viel tun, über das Beste für diese Welt entscheiden. Die Kraft der wahren Schöpfung in unseren Händen, wichtiger als General Tarsis. Mir ist Klingt wichtiger, gut. was mit den Leuten in Bastion geschieht. Wenn sie dir so wichtig sind, sollst du sie haben. Gib mir nur den Javelin der Dämmerung. Nicht wichsen. Ein alter, rostiger Javelin im Tausch gegen all Nein, nein, diese der Ketchup furzt. Großzügig, meinst du nicht? Er versucht, dich zu orten. Ich empfange Dominion-Soldaten im Gebiet. Nein, hier ist kein Javelin. Zieh Leine. Minix sieht schon badass aus, Alter. Läuft er einfach durch ihn durch. Die Dominion-Streitkräfte sind bereits im Grab. Verschwinde so schnell du kannst. Du darfst das Signum nicht verlieren. Nicht so? Ist grad so laut. Ja. Dominion? Wo müssen wir hin? Gegner umbringen. Kommst du zurecht? Ah, okay. Ich Voll kann okay. Hilfe vom Vor anfordern, aber das wird dauern. Stefan, machst du überhaupt Vor etwas? Tarsis aus schafft es niemand Ja, rechtzeitig den Hotdog. hierher. Wir sind auf uns allein gestellt. Ja, gern. Also ja, gern, du Ja. nimmst auch einen, oder was? Muss er dir jetzt einen Hotdog vorbeibringen? No, Regola macht sich eben den Cornflakes und sind mir gefragt, ob ich auch will. Ah ja, hätte ich jetzt auch gerade Bock, bringst du mir auch. Ja. No. Arschloch. Egoist. Okay. Saumader. Ich schick's dir auch per Post. Oh geil. Mann, der Jay, jedes Mal, wenn ich meine Blitzkugel abwerfe, ist der Jay vor meiner Fresse. Ich will. Ah, come on! Aber gesehen, ihr schafft den Weg schon ohne mich. Das ist doch Ja, super. logisch, aber ist Wir haben nur lustiger. auf Mittel eingestellt. Oh. Nein, macht auf schwer. Ich bin auch da. Ich bin auch da. Ich will Wir auch sind schon leben. mehr als ein Level für die Quests. Loot! Gut. Loot, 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 loot. Stefan, kennst du das Gefühl, wenn du Storm benutzt, dass du vergisst, dass du noch normale Schusswaffen hast? Ja, aber okay. Weil die Dinger laden sich so schnell. Je nachdem, ja, was du ausgerüstet hast, aber ja. Ja, eben, ich kann für fünf Feuerböllen machen. Plus Blitzspeer. Und ab und zu habe ich einen gratis. Der Blitzspeer, der hasse ich. Den mache ich gar Ja, nicht. Ich auch, aber er macht im Moment, da er der Legendäre ist, mehr Schaden als der Eissplitter. Ja, er macht schon, Das Grab ist gesichert, er aber macht schon draußen sind noch hure mehr. Viel Schaden, aber eben, du musst hure lang aufladen jedes Mal und immer da auf dem Knopf drauf bleiben. 5 Kannst nicht einfach Sekunden. Ja, aber kannst nicht einfach drauf Ja, drücken. und wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Oh ja. Oh ja, Willkommen bei den Señores, Idioten. Señoritas. Bei den Wie drei geht es Idioten und uns? da Brezel King, ja. Oder wie ich vorhin so schön sagte, ¿Cómo estás, bitches? Ist das Bitches. Bitches. Oh, Bitches. Kühle die Düsen deines Javelins, um deine Flugzeit zu verlängern. Ach nee! Feuer kann eingefroren Effekte schmelzen. Der Status eingefroren kann Feuereffekte löschen. Ah, Ach, nee, nee. ne? Nee, ne? Unterwegs. Und auch umgekehrt. Oh nein. Wenn Eh jemand eingefroren ist und du kommst mit der Feuerattacke In einen Hinterhalt Ja, geraten. Eh nicht, Alter. Sagt er. Eh nicht. Sehr, sehr, sehr. Aber ich habe beides, mir ist scheißegal, weil die eine tut die andere putschen und umgekehrt genauso. Machen wir es doch ganz einfach. Ja, okay. Ja, Ja, radikal easy. die Leute. Double Heat. Double up. Ich glaube, jetzt bist du sicher. Das war knapp. Der Typ Oh, mein nervt Spiel mich langsam laggt. echt. Ich gebe zu, dass ich nicht mit so viel Ärger gerechnet habe. Nur mit gefährlichen Es Tieren. laggt hart. Vielleicht ein paar Sklaven. Oh, Das es ist das tut zweite weh, Mal, wenn dass sie ich dem redet. Monitor begegnet bin. Oh Ich glaube, den nein. muss Hör ich auf sehen. reden, bitte. Oh no. Aua. Kopfschmerzen. Ein Teil des Teams hat es zurück zum Läufer geschafft. Komm nach Hause. No, ich bin überhitzt. Ich komm nach Hause. Komme heim. Ja. Bin ich zu Kommst du Hause, Ja. Hause? Oh nein, ich habe den Loot noch nicht. Oh nein, der Loot! Nein! Oh, ja, shama, nyama, haba, nyama, hama, nya, nya. Oh, hama, nya, nya. Yomdalele, Mondalele. Kennt ihr Highlight Run? Nein, hama, nya. Darf ich 10 Sekunden laufen lassen? No, bitte, Stefan. Eben nur dann 5 Sekunden. Na wirklich, lass es doch einfach, nicht laufen lassen. Ich weiß, aber seit du gesagt hast, dass man 30 Sekunden plus minus extra darf. So. No, nicht extra provozieren. Dann ich lade euch mal Highlight Tribe laufen. Oh, Ich darf noch nix. 10 Sekunden. Nein, außerhalb von einem Stream oder so. Oder schau selber im Internet. Highlight Tribe. Sehr, Ist sehr egal, ob du gucken falsch dann. schreibst, du findest sie. Sehr, sehr gucken dann. Das ist so Goa. Ein bisschen so. Oh. Und das sind mehrere Leute, alles nur mit richtigen Instrument. Es tönt zwar wie PC oder psychedelisch, aber das sind alles nur einzelne Instrumente. Und Leute, die singen. In Tibetisch, also Mandarin. Uwe, Uwe, Uwe. Ja. Oder Tibetisch, weil Mandarin und Tibetisch ist auch schon ein kleiner Unterschied. Uwe, Uwe, Uwe. Aber es sind nicht Leute Wart, von wart, dort, wart, es sind Videoclip. Leute, Bring die Halterung rauf ins Cockpit, Owen, und sicher die Steuerkonsole. Die sind vor ein bisschen einem Stefan, Jahr wart, Videoclip. noch da oben gewesen. Stefan, Stefan, Videoclip. Ich war am Gabriel böse gewesen, weil er mir am Tag Das Cockpit ist gesichert. Dieser Job ist schon hart genug, da brauche ich nicht noch den Horror nonstop. Das ist nicht meine Schuld. Der Monitor weinte euch her, nicht mir. Und ohne uns hättet ihr dieses Signum nie gefunden. Gib es zu, ihr habt mich gebraucht und ihr braucht mich auch jetzt noch. Du träumst wohl. Ich brauche niemanden. Hört auf, wir haben jetzt wichtigere Dinge zu klären. Der Monitor will offensichtlich die Hymne. Faye, Die meisten glauben, das Dominion hat es auf den Kenotaph abgesehen, aber der Kenotaph ist nichts. Die Hymne der Schöpfung ist ungleich mächtiger und darum will er die Kontrolle über sie. Okay, aber was könnte er damit anstellen? Du meinst mit der Macht über Leben und Tod, Schöpfung und Zerstörung? Er wäre ein Gott. Faye, selbst wenn die Hymne so allmächtig ist, es gibt kein Handbuch dafür. Niemand kann die Hymne kontrollieren, weder die Gestalter noch das Dominion. Hört auf mich, bitte! Er hat sie gehört. Ich weiß es, ich höre es ihm an. Ich spüre es. Er wird nicht aufgeben, niemals, bis er sie kontrollieren kann. Da bin ich mir ganz sicher. Okay, aber hört mal. In einem sind wir uns doch sicher alle einig. Die Lage wird langsam echt brenzlig und also wo Faye die ganze Krypta-Seite im Griff hat, warum gehe ich nicht draußen auf Patrouille? Owen. Mit dem alten Javelin hier, den könnte ich doch locker fliegen. Nein, nein, das ist meiner. Sondermodell. Na, damit könntest du nicht mal gehen. Aber ich könnte doch... Nein! Du weißt nicht, was das Herz des Zorns mit dir macht. Wird alles gut? Ach, wirklich? Warst du schon mal in einem Kampfeinsatz? Hm? Gegen Scar? Chimären? Kämpfen lerne ich unterwegs. Owen, weißt du noch Sim, die Katastrophe? Du bist fast gestorben. Was ist denn dabei? Du bist ein Krypter. Der Sturm raubt jedem Krypter den Verstand, glaub mir. Wenn wir dich in einem Javelin Richtung Kenotaph schicken, dann sind wir alle tot. Das ist nicht der richtige Zeitpunkt. Okay. Schon klar. Oh, Mist. Der regt sich schon wieder ab. Ist ein junger Kerl, da überschätzt du dich gern mal. Scheint wohl so. Hör mal. Du hattest recht. Womit jetzt genau? Tja, um ganz ehrlich zu sein, glaube ich nicht, dass ich es mit den Dominion Lancern alleine aufnehmen kann. Ist ja nicht so, als wäre überhaupt jemand dafür bereit. Wenn wir das schaffen wollen, brauchen wir dich. Willkommen an Bord. Halleck, ich. Danke. Ich setze den Läufer in Bewegung. Komm zu mir, wenn du bereit bist. Und die Festung der Dämmerung? Faye, du planst immer voraus. Wie sieht's aus? Das Signum von General Tarsis öffnet das Tor. Was sie über den Kenotaph wusste, dort finden wir es. Und auch ihren Javelin. Und das alte Ding soll uns durch das Herz des Zorns bringen? Die beste Chance. Bong, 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 bong. Und ich? Soll ich wieder nur dabei stehen und gut aussehen? Halte Ausschau nach dem Monitor. Und wenn er kommt? Niemand außer uns kommt in die Festung rein. Wir werden auf alles vorbereitet sein. Na dann viel Glück. Owen, hey. Alles klar, also da der Baba von vorher will so allmächtig werden und so. Habe ich das richtig verstanden? Etwa so, ja. Und er will für das die Hymne benutzen und braucht noch da mächtige Javelin und so und bla bla bla. Und wir müssen ihn stoppen. Oh, mein Javelin ist jetzt auf 260, selten. So, ah, der Stefan noch in Stumme, ja. So, Sali. Wollte er nicht aufhören zu reden. Ja, dann sag doch amix mal Ich was. habe fünfmal gesagt! Du einfach ignorieren und lauter reden! Was laut reden? Ja, sehr! Doch! Du hast einfach nicht aufgehört zu reden und der Jay sagt: Stefan, Videoclip, Stefan, Videoclip, Stefan, Videoclip, und der andere immer noch weiterreden. Ja. Ich kann nicht mehr sagen als das! Wenn ich dir sage, heb die Fresse, dann komme ich mir wie ein Arschloch vor. Und das ist ja auch nicht cool. Einerseits höre ich dich ja generell lauter als mich selber, darum, ja. Genier dich amix nicht. Aber er hat gesagt, ich kann ihn bezeugen. Sehr, fünfmal, Bruder. So, Expedition beginnen, ne? Oder hab ich jetzt schon wieder etwas falsch gelesen? Glaube ich nicht. Nein, ist korrekt so. Festung der Dämmerung. So. Oh, habe kommentiertes Kommentare bekommen, habe ich gar nicht gemerkt. Moment. Schwerer, Schwere, okay. Moment, Moment. Oh Stefan, ich gehöre jetzt zu den Seltenen. Live Chat. Ah, ficken, das ist die falsche. Hoppala. Ich bin jetzt auf Stärke 260. Yeah. Gehöre zu den Oh, Dragus will eine Einladung. Ja, dann einen Moment. Spieler einladen. So. Hier, Freunde. Aber es wird Hallo. Was geht? Ja, Was geht an? nicht Sag mal. viel, Halbe nicht verpennt. viel. Aber stell nur schnell. Okay, Moment. Oder auch nicht, wenn du schon kannst. Nein, ich kann erst ab 30 höher. Dieser geht noch nicht. Aber schwer geht. So, dann müsst ihr noch alle bereit drücken, dass das nie jemand macht. Ich wechsle nur kurz die Javelin. Ach so. Nicht so laut, Schatzi. Wenn es mir lässt, Nicht ja. so laut. Ausländer Fufun bereit. Ja, Mann, immer geht der Scheiß raus. Ah, gib doch zu, du drückst einfach nie bereit. Du hast einfach nie Bock. Hier will er mit mir zocken. Er ist einfach nicht dazu bereit. Alter, jetzt sind's da irgendwie so Gerüchte am rauslassen, dass Assassin's Creed und God of War ein Crossover machen, irgendwie so im nächsten Teil. Ah, so ein Quatsch. Also sorry, aber die beiden passen so gar nicht zusammen. So null. So überhaupt nicht. Mir ist halt einfach Kratos gibt ihm einen Flatter und ist vorbei. Ja, logisch, Alter. Ich meine, Brudi, du weißt nichts gegen Skills vom Ezio, das ist ein absoluter Master of Killing. Aber ein Wer ist Kratos, Ezio? Mann, das ist Nein, der geilste nur ein Hauptcharakter. Crossover. Ein Crossover quasi, dass Kratos drin vorkommt, aber nicht, dass Ah, eine Kratos der Assassin Kollaboration, alles klar, wie beim Monster Ja. Hunter da mit Devil May Cry und so. Ja, voll. Voll. Aber nicht, dass Assassine Kratos ist. Nein, das passt überhaupt nicht. Das kann ich bezeugen. Nein, das geht Also, nicht. Nein. Assassinen sind so, ja, musst Bruderschaft, Ja, vielleicht lacht er musst sich schützen tot. und das Ich machen glaub und das machen. Und Kratos denkt sich einfach, scheißegal, ich reiss dem Typ den Kopf ab. Ja, erstens das und zweitens ist beim Kratos halt, was, ihr alte Säck mit Umhang gebt mir Befehl. Ist das euer Ernst? Okay, dann müsst ihr halt sterben. Mir egal. Aber es sind Löschen wir hure viele Leute am Bruderschaft Hoffen, aus. dass es jetzt mit den Wikingern zu tun hat, Mann. Ja, voll. Aber gut halt auch bei Wikinger. Du hast dort nicht wirklich irgendwelche Typen gehabt, die ninja-mäßig unterwegs gewesen sind. Was du gehabt hast, sind jetzt so da im- Siechen gewesen, die Pilzli gefressen haben, eine Axt genommen haben und fett durchgedreht sind. Aber Ja, das jetzt wär's mit dem auch mit neuesten Assassin's Elite-Kriegern. Creed. Es hat nichts mit Assassin's Creed mehr zu tun. Es hat wirklich nichts mehr mit der Bruderschaft, mit der versteckten Klinge, mit gar nichts mehr zu tun, Mann. Überhaupt Du hast nicht. keine versteckte Klinge mehr. Nein! Du hast den scheiß abgebrochenen Speer von Leonidas. Und trotzdem nennen sie es Assassin's Creed. Ja! Ja, für das müssen wir es umbringen, ha? Deswegen bin ich ja auch nicht am Spielen, weil es die scheiß hure Schiffsschlacht und so. Und das wird sicher auch in dem Wikinger-Spiel dann kommen. Also hure viel Das ist mit Schiffsschlachten und Piraten, so. ist das das Piraten Assassin's Creed? Nein, eben nicht, das ist das Neueste, das Odyssey. So im Griechenland. Griechisch. Elas! Der hure Bullshit. Kannst du so in der Bamblu machst du Pipi wie ein Kanter, oder? Festung der Dämmerung. Bin ich Ist behindert letzte am nicht in Ägypten Viererkreis? gewesen? Ah, Überhitzt, ja. Keine Ahnung. bin auch überhitzt. Das neueste Assassin's Creed spielt in Ding, in Griechenland. Zu Zeiten von Leonidas. Das Team vor uns ist Okay, an einem aber in dem Und Origins, der Teil vorher, der Teil vorher ist die erste Bruderschaft gewesen und das ist danach gewesen. Nach der Geschichte von Leonidas. Und das ist ja mein Problem. Es hat nichts mehr damit zu tun. Nicht mit der Bruderschaft, der versteckten Ein Klinge, gar Geschütz nicht mehr. weniger, um das wir uns sorgen müssen. Einfach nichts mehr mit dem Scheiß zu tun. Und dann die ganze Zeit da Schiff fahren, Schiffsschlachten, nein, das scheißt mir einfach an. Die können all das unmöglich über die Brücke hergebracht haben. Die müssen Deswegen mit spiele ich das reinkommen. momentan nicht. Dann sollten wir dem einen Riegel vorschieben. Im Und ist denn vor dem das gewesen mit in Nimm Kurs auf Ägypten? die Festungstüren. Mit was? Das in Ägypten. Das in Ägypten ist noch geil gewesen, weißt du, dort ist wenigstens vorgekommen, wie die Bruderschaft entstanden ist. Okay. Er ist Aber der nicht, erste das ist Assassine gewesen. Aber eben, das Neueste, was rausgekommen ist, hat nichts damit zu tun, weil es vor der Geschichte von Bayek gespielt hat. Das ist so behindert. Ja. Genau so. Schalte sie alle aus und wir können der Verstärkung des Dominion Ich den weiss Weg so, versperren. weißt du, so, was mich einfach am meisten aufregt, es zwingt dich zum Aufleveln. Du musst Sidequests go machen gehen, du musst dich aufleveln, damit du in der Story weiterkommen kannst. Und das hasse ich. Vor allem, es ist hure schwer, dort aufzuleveln. Es kommen noch mehr Du musst so viele Dominion. Sidequests machen, bis du mal das Level aufgestiegen bist. Mann. Das fickt einfach an. Macht mich einfach nicht hässlich. Ja, ich kenne das von manchen Games. Also, da Ich kennst finde du keine Original weiteren und auf einmal ist es Ankerpunkte. komplett Du kannst was also auf das Tor zielen. anderes. Assassin's Creed, wo ich jetzt nur ein einziges gezockt habe, ist glaube ich zwei gewesen. Finde den Ich finde alle geil, außer das Black Flag. Das Black Flag, das mit den Piraten. Das die ganze mit dem Schiff fahren. Ich mag Schiff fahren in dem Spiel einfach nicht. Und dann hat's halt mit dem Scheiß zu tun gehabt. Im Black Flag. Und Ich eben mag dann Schifffahren, jetzt ich liebe Schifffahren, aber nicht in Games. Ja, sowieso. Und jetzt eben Odyssey, das schießt mir einfach an. Weißt du, so gegen Götter kämpfen wie Medusa oder so, das ist verdammt geil, aber das scheiß Schifffahren Du bist seit Jahrhunderten und der Erste, Kämpferei. der an dieser Stelle steht. Du bist ewig auf dem Schiff, ewig unterwegs. Ja, Das macht mich einfach nur hässlich. Kannst du dazwischen nicht etwas anderes mal machen, wie einfach anhalten und eine Runde fischen? Was von Arden Wasser. Da bin ich mir sicher. Das kannst du schon, aber bis du vom einen zum anderen Ort gesegelt bist. Hey, da hat's noch eine Kiste. Das ist eine Wo? Begräbnisurne. Hier ist ein Legionär Gerade da, wo ich bin. Oh, episches Objekt. Oh. Oh. Aber ja, schade, eben kannst du nicht neben dem Fisch Schiff fahren. Ich schwöre, ich habe diese Zeichnung Du kannst schon schon mal andere gesehen. Sachen machen, du kannst schon an Land Seht die gehen, aber Tore der eben, Macht. Es ist so Wer weit sie zu entfernt, der öffnen eine vom begehrt, anderen Ort. der platziere sein Signum. Die Prüfung der Macht trennt die Schwachen Du von bist den stundenlang Würdigen. Unterwegs, Mann. So erhöret mich. Es ist drei, Arden die Map ist Wasser. Wasser. dreimal so Ja, groß eben wie riesig. Black Da Flag. drüben. Dreimal Das so sieht doch groß. so aus, als ob das Signum Ja, Black Flag. Es gibt nur einen Aber Weg, das rauszufinden. jetzt im Gegensatz zu GTA 5. Moment, Jungs. Psst, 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 psst. Ihr haltet euch für würdig, einen Platz unter den Rittern der Legion der Dämmerung einzunehmen? Dann wisset dies. Ein wahrer Legionär muss geprüft werden. Die größte von uns allen, Helena Tarsis, lockte ihre Feinde an einem Ort ihrer Wahl in den Kampf. Dort brachte sie durch Kraft und List Untergang und Zerstörung über sie. Beweist euch. Folgt dem Pfad von General Tarsis. Beschwört euren größten Feind herauf. Möge eure Macht gegen die Finsternis bestehen. Faye, was war das? Titan! Ein Titan! Oh, Krieg ich Scheiße. von dem Aukorium. Mhm. Yes, dann fehlt mir nur noch eine. Geil. Ja, gestern, wo du gegangen bist, haben wir einen gefunden. Nicht im Ernst. So. Oh, Ficke. Also wieder Classic. Das muss mich jetzt verarschen. Die Ergoth brachten Tod und Leid über unzählige Generationen. Come on. Der stärkste aller Feinde der Menschheit. Jetzt frei. Tarsis machte es sich zur Lebensaufgabe, Wo ich ihren super fast, Einfluss der auf die Wichser. Welt zu zerschlagen. Ja, der ist auf einmal ja, stark eigentlich. Ne? Ja gut, prinzipiell wäre das dann ja der erste Titan, der bei mir im Spiel auftaucht. Also ist klar, dass der ein bisschen Babo-mäßig ist. Ist egal. Wir haben letzten Abend drei hintereinander gemacht in dieser Mission. Euch zur Dämmerung führen. Yes, ich habe ein Skorium bekommen. Ja, Mann. Geil. Fehlt mir Jetzt nur noch wieder einer. weg sein, glaub. Weil das kommt jetzt mehrmals. Ja, ich Okay. weiß. Da! Die Verbindung steht wieder. Wo warst du? Ich habe gegen einen Titan gekämpft, aber ich habe diesen Ort irgendwie nie verlassen. Es ist eine Portalvorrichtung. Deshalb funktionierte unser Link nicht. Was immer es war, ich habe da drin. Der Pfad endet hier für euch. Wie für unseren General, wie für uns alle. Euer unausweichlicher Tod erwartet euch, Lancer. Tretet ihm entgegen. Moment mal. Der Pfad endet hier? Ist das hier das letzte Gefecht von General Tarsis? Hä? Verstehe nicht. Wie soll jetzt das denn das letzte Gefecht sein? Der ist doch schon lang tot. Erinnerung, Illusion. Nein, du lügst doch. So etwas gibt's Wir nicht. haben da so zwei OP-Leute, also wir müssen gar keine Angst haben. Ich habe aber Angst, dass er mich anlügt und jetzt dann sind wir da so, weißt du, so zurück in die Vergangenheit geschickt worden und hängen da fest und kommen nie mehr in unsere Gegenwart. Scheiße. Ja, Um Mann. schneller als ihr Feind zum hilflosen Antium zu gelangen, nahm Tarsis nur eine Handvoll Ritter mit. Sie hatten Geschwindigkeit auf ihrer Seite, der Feind aber überwältigende Stärke. Und doch hielt Tarsis stand. Oh Brudi, ich weiß, du bist Nahkämpfer und so, aber wenn so nicht das Teil ist und alle vier drin sind, laden es schneller. Und es ist dann dort oben statt, also oben rechts ist es statt weiß-grün. Ja, aber ich wollte Auf mein dem Ulti engen machen. Gerichtsplatz Ich verstehe. stellten die Also jetzt Legionäre ist es sich der scheißegal Macht der gewesen, aber wenn wir zum Beispiel in den Spinnen-Dungeon sind, dort gibt es eine Phase, dort wäre es nice, wenn du dann oben bleibst. Ja, pf, keine Angst, bei Spinnen, da bleibe ich gern sehr weit weg. Alles gut. Mach dir Aber keine Sorgen. es gibt's auch im dritten Dungeon, dort hat es keine Spinnen. Er ist nicht der Einzige. Ich habe es auch nicht gemerkt, dass man dort rauf muss. Ah, okay. Ja gut, aber das sind schon wissen. Hi! Oh, Mizetatze! Oh, totes Mizetatze. Ich wurde deswegen gerade von dem Huren Magier da gekillt. Ja, warte, ich mach mal den für Schild weg, dann machst du mal die. Was ist das? Also ich muss What sagen, the mit dem hell? Storm macht jetzt sowas für kein bisschen Damage. Weißt du was, du Wichser? War auch so. Ja. Und jetzt noch die, du Pisser. Und bei mir lagt's hart. Laggy, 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 lag, lag, lag. Ja, aber ja. Und Laggy, jetzt laggy, müssen wir eins laggy, lag. weiter rauf. Sonst sind wir wieder Ewigkeiten dran. Laggy, laggy, lag, lag. Das bringt denen doch nur Experience. Ich glaube, also Experience zusätzlich gibt es nicht fürs Killen von Gegnern, aber du kannst für die Ausrüstung viel brauchen, gibt es 50, 100 und 200 Punkte. Dann das gleiche gibt es für viel Kombos machen, für viel Aufheben, für viel Waffenschuss, für viel Ultis brauchen. Weißt du, die Abzeichen, die du immer am Schluss siehst. Tarsis Das trat macht dem den Unterschied aus an der Anführer der Experience, die wir haben. gegenüber Aber das und Killen nahm gilt einen auch jedes Mal. tödlichen Hieb. Nein, das gibt keine XP. Obwohl Tarsis wusste, Es dass gibt ihr für den Leben Abschluss von einer endete, Quest XP. kämpfte sie weiter. Mit letzter Kraft trieb sie den Feind zurück. Oh. Wo ist denn das dort? Oh, das ist schon fette Gegner. Oh, oh. Der hat ziemlich viel Schild, ne? Maybe. Jungs, wir Ihr haben's. habt die Prüfung bestanden. Selbst im Angesicht des unvermeidlichen Todes seid ihr nicht zerbrochen. Ja, voll. Erhebt euch und schreitet voran, Lancer. Wir sind alle da oben. Was machen die denn alle da oben? Ja, Oder was? Alter, ist das jetzt dein Ernst? Warum wir dort oben sind? Du bist wieder Hat da. dir gesagt, wir müssen in deinen grünen Teilen stehen und du Ja, hast Mann. Sturm und ich weiss nicht, wie du nicht schiessen kannst, musst du doch nicht dort runter. Ich habe auch von dort Ist oben das alles schon- runtergekillt. Noch nie einen echten Nein, ist das jetzt nochmal so ein grünes Auflagerteil? Ja, Es hat Leute die gehabt, die ganze sind Steg Zeit. rauf. Nein, dann sorry. Nein, Sehet die Tore der Tapferkeit. nein, bei vorherigen habe ich es mitbekommen. Jetzt Geh weg! Ziere sein Signum. Die Prüfung der Tapferkeit trennt Oh die Mann. wahren Lancer von den Falschen. So erhöht mich Arden Wasser. Hey, ich weiß nicht, ob ich das schaffe. Ich bin am Ende. Meine Panzerung ist im Eimer, mir geht die Munition aus. Hör ich einen Stein klöten. Oh, hat mich weggehauen. Leben nun mal. Du packst das. Ich hoffe es. Hey, und sag jetzt bitte einfach nochmal, falls nochmal so ein grünes Teil jetzt auftaucht. Und zwar Lüter, das ist. Ein großes Unheil ruhte im Herzen des Landes und drohte, das Gewebe der Welt zu zerreißen. Also zog Helena Tarsis aus, um die Gefahr in ihrem eigenen Hort zu bekämpfen, wo sie am stärksten war, und ihr für immer Einhalt zu gebieten. Zieht aus, Lancer. Sucht die Katastrophe und haltet sie auf, wenn ihr es wagt. Wie? Ich habe nicht mal eine Waffe. Ihr braucht keine. Ihr rennt die Zeit davon, dämm es ein. Es klappt nicht. Du wirst gleich gefressen. Holy. Oh, leg ins Zeug. Wow. Ich hab's. Den Pfad der Tapferkeit habt ihr ausreichend beschritten, denke ich. Oh, Echo. Echo, haben will. Oh, Dein Anzug Ficke. überhitzt. Ich werde sterben. Bleib ruhig, sonst wirst du blockiert. Die Waffe funktioniert nicht. Das ist übel. Ihr wurdet Ich will den geprüft. Anzug. Wieder und wieder. Echo. Geht zurück zum Läufer. Die Mission ist vorbei. Sieh dir das an, Faye. Wir müssen den Kenotaph eindämmen. Wir müssen hier raus. Denk an Miller und Adair. All die anderen. Seid Oh. kein Feigling. Ich bin kein Vergleich. Ihr habt das Stadium der Prüfungen überwunden. Jetzt gibt es nur noch einen Ort, an den ihr euch begeben müsst. Vergesst nie, Macht besteht einen Moment. Entschlossenheit übersteht einen Tag. Doch Tapferkeit muss bei jeder Morgendämmerung erneuert werden. Beschreitet den Pfad, Lancer der Legion. Okay, interessant. Also jetzt fängt's langsam an spannend werden, ha? Ist jetzt auch lang genug gegangen, ey. Bis Geheimnis von Matthias entdecken wirst. Das wird ihn richtig ficken. Ich weiß, dass er ein Transe ist. Das Und ja, höre ja, aber er wird dich, ich sag's jetzt mal, mathematisch ficken. Du bist zurück. Wenn es nicht so offensichtlich ist. Dauerte diese Prüfung 2 Jahre. Okay. Wir sehen so aus, so, hä? Du hast bestanden. Bisher. Wow, haltet die Fresse. Ist das das, wofür ich es halte? Den sehe ich mir näher an. Sei vorsichtig. Der Javelin von General Tarsis. Hier stimmt es. Ich weiß nur nicht, was. Faye, Halleck, ich höre euch kaum. Faye, siehst du das? Faye, bist du da? Faye kann ich nicht hören. Owen? Nee, Oh ne? je. Funktioniert der Javelin nicht? So ein Pech. Klick. Was zur Hölle tust du da? Ach komm schon, komm. Ist das nicht offensichtlich? Na, mein Hübscher. Nee, ne? Herrlich! Endlich kommt meine Zeit. Kein Warten mehr, nicht mehr außen vor bleiben. Wenn ich zum Monitor überlaufe, wird er das Vor in Ruhe lassen. Wieso hilfst du dem Dominion? Du weißt, was es getan hat. Ich weiß sehr genau, was es getan hat. Wir können sie nicht besiegen. Owen, stopp! Verdammt! Was ein Nottensohn. Ich habe sogar extra gesagt, Brudi, mute dich selber, habe ich fast wollen sagen, ohne Scheiß. Einfach wegen dieser Reaktion, da kannst du nicht Fresse heben. Ich habe mich einfach selber gemutet, weil einfach, da musst du wieder, du Hurensohn, du Ratte. Ich schwöre, Alter. Was eine gottverdammte Missgeburt, der Abgefuckte, ey. Ah, das ist mein Anzug, Mann. Das erwartet keiner. Ich schwöre, Alter, genau der, Mann. Warte, warum werd ich nicht angezeigt? Wirst Dann hast du? du gerade einen Bug. Wenn das Touchpad Muss ich drücken musst. Aha, okay. Alter, nein, Mann! Was ein Verräter, ey! Gottverdammter kleiner Nuttensohn, Alter. Wenn ich dich in die Finger überkomme, Junge! Alter, ey! Ich schieb dir einen Feuerball in den Arsch, Mann. Scheiße, Junge. Ich han ihm vertraut, ich han ihn gern bekommen, Mann. Alter. This is what happens when you like other people. Aha, willst du mir damit etwas sagen? Okay. Nur wir lieben uns, wir mögen uns nicht mehr. Okay, aber jetzt, ich vertraue keinem mehr von euch, ihr könntet mich ja alle verraten. Wir könnten, aber das machen wir nicht. Ja, nachher sehen wir dann im Kampf sterbe ich direkt. Ich rufe, haha, Opfer. So ein Mist. Nur zu, reiß mir den Arsch auf. Schon mal mehr gelacht, ja. Der Verstärker tut's nicht und keine Ahnung, was er mit dem Motor gemacht hat. Bis der Läufer repariert ist, sitzen wir fest. Was ist mit Faye? Ist die okay? Ich analysiere die Schäden an den Läufersystemen. Hey, nicht reden, bis die Verbindung repariert ist. Willst du einen Brand auslösen? Also sitzen wir fest und Owen entkommt. Und ich dachte, schlimmer kann's nicht werden. Immer schön langsam, ja? Du bist nicht in der Verfassung für Verfolgungsjagden. Hilf mir ein bisschen, ja? Wir müssen den Läufer flott machen. Wir müssen sie irgendwie aufhalten. Zange. Das war schon immer dein Problem. Du konzentrierst dich einfach zu wenig auf das Hier und Jetzt. Das Jetzt ist ein Desaster und ich bin schuld daran. Ich habe Owen angeschleppt. Scheiß geraucht. Klebeband. Du denkst, das ist allein deine Schuld? Ha. Der einsame Held hat es wieder versaut. Gib mal den. Ja. Das ist mein Läufer. Einstieg nur mit meiner Erlaubnis. Tja, Faye kann jeden Menschen durchschauen und selbst sie hat nichts gecheckt. Probier mal die Verbindung. Ja. Du bist ein verdammt guter Typ. Vielleicht sogar der Beste von allen. Aber du bist nicht schlauer als Faye und ich zusammen und du hast hinten keine Augen. Hör mir zu. Wirf dich nicht vor Kugeln, die noch gar nicht abgefeuert wurden. Ich kann nicht. Ich kann nicht rumsitzen, während sich der Monitor den Kenotaph schnappt. Tut mir leid. Ich war abgelenkt. Ich hätte die Sabotage während der Checks bemerken müssen. Spart euch eure Schuldgefühle. Es gibt Arbeit. Welche? Es ist aus. Nein, das stimmt nicht. Der Javelin wird nicht funktionieren. Ich habe den Javelin des Generals genau studiert und sowas hatte ich noch nie gesehen. Bei einigen Systemen kann ich nur spekulieren, wozu sie gut sind. Faye, los, komm zur Sache. Ich schätze, die meisten Siegel reagieren auf das Signum des Generals. Ohne hilft ihnen der Anzug nicht viel. Das hält sie kurz auf, aber das hilft uns nichts. Ich finde schon, dass uns das hilft. Ich habe ja die Infos aus der Bibliothek der Festung und ich konnte den Javelin selbst unter die Lupe nehmen. Du meinst, wir sollen selbst einen Javelin der Dämmerung bauen? Nicht den ganzen, nur die relevanten Siegel, aber ja. Gib mir die Pläne, ich kann ihn bauen. Du bist jetzt unser Arden Wasser? Wieso nicht? Ich habe schon Javelins von Grund auf konstruiert. Hier geht's nur um ein paar Siegel. Wir müssen vielleicht über ein paar brennende Chimären springen, aber was soll's? Sowas steht in Kapitel 1 des Freelancer-Handbuchs. Check deinen Javelin durch. Ich repariere den Läufer. Wir sind noch im Rennen, Freunde. Oi, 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 oi. Und Ladebildschirm. Gut. Ja. Das wär's, glaub ich, für den Moment gsi mit Videoclips. Jetzt muss... Nein, ich muss mit dem Haluk reden. Haluk? Oh, lucky boy, lucky boy, lucky boy. Hey Jungs, es ist voll lieb von euch, aber im Moment dürft ihr im Fall schon mal reden, so, ist voll okay. Ich habe noch ein paar Meter, bis ich vor dem Haluk stehe. Okay, also. Wenn niemand gerade etwas zu sagen will, dann klicke ich auf Reden. Okay? Okay. Bauen wir wirklich einen eigenen Javelin der Dämmerung? Glaubst du, wir kriegen das hin? Habe ich nicht gesagt, du sollst nicht so weit vorausdenken? Konzentrier dich aufs Hier und Jetzt. Im Moment brauchen wir Materialien und Informationen. Und das heißt, wir brauchen Beziehungen. Ich habe diesen Job von Corvus. Können die uns nicht helfen? Wann hat eine Regierungsbehörde das letzte Mal etwas schnell erledigt? Gutes Argument. Also, Beziehungen. Was machst du dich? Brauchen wir. Zuerst mal natürlich Arkanisten. Abgedreht und unmöglich sind deren Spezialgebiete. Ich habe schon einen Arkanistenkontakt. Matthias Sumner. Ich finde mal raus, ob er was für uns tun kann. Gut, dann die Sentinels. Die haben Javelins, Teile und Kontakte in Antium. Zum Glück gibt es einen Sentinel, der nach dir sucht. Dex. Sie soll irgendein hohes Tier sein. Vielleicht genau das, was wir brauchen. Was will ein wichtiger Sentinel von mir? Lohnt sich herauszufinden, oder? In der Zwischenzeit kannst du noch jede Menge anderes Zeug für den Schild finden. Was brauchen wir? Materialien. Und die sind schwer zu beschaffen. Faye hat mir eine Liste gegeben. Wir brauchen irgendein Metall, das es nur im Herzen eines Titans gibt. Ich muss einen Titan erlegen? Das mit schwer war kein Witz, was? Die Scar durchsuchen laufend Gestalterruinen nach altem Material. Vielleicht haben die auch unser Metall gefunden. Ein einfacher Scar wird wohl kaum ein Titanherz mit sich herumtragen. Ein Iskari vielleicht. Oder ein Erleuchteter, wenn du einen finden kannst. Aber ob das einfacher ist, als einen Titan zu jagen? Wunderbar. Dann jage ich entweder einen Titan oder bitte einfach einen Erleuchteten, ganz lieb darum. Kein Problem. Hey, wir schaffen das. Einfach eins nach dem anderen, okay? Was ein Penner! Hättest du mir das nicht früher können sagen, Alter? Was? Materialien brauche ich. Unter anderem das Herz von einem Titan. Ja, das, was er jetzt hat. Nicht so schlimm, Brudi. Im Notfall, weißt du was, wir machen etwas. Ja gut, Damit eigentlich es ist glaub doch die eine Mission, wo du einen Titan musst umbringen. Jetzt. Ja, ich hätte jetzt eben gedacht, wir machen vom dritten Raid einfach nur den Anfang, damit nicht zu fest gespoilert wird. Da kommt nämlich safe ein Titan vor. Und wenn wir den Titan kurz gekillt haben auf leicht, gehen wir aus der Festung raus und machen das kurz nochmal. Okay. Oder du machst von deinem Lieblingsauftraggeber, Rudi, Missionen, bis die Mission kommt mit den zwei Titanen. Oder wir gehen freies Spiel und suchen uns Titanen. Aber vielleicht dürfte das Landy nicht dabei sein, weil wenn er dabei ist, wenn es glaube nicht kommen. Er ist so ein Anti-Titan. Ich bin nicht Anti-Titan. So, wir gehen jetzt mal den Dex treffen, ja, weil mit dem Matthias will ich nicht reden, den mag ich irgendwie überhaupt nicht. Ja, aber Brudi, das ist eben gut, du musst mit ihm. Crazy. Ich will nicht, schau, da steht, Corium sammeln, indem du Matthias oder Dex unterstützt. Ja, eben. Matthias, heide. Warum? Weil der Siehst gibt du dir dann? Quest mit zwei Titanen. Das ist besser. Ja, aber seine Stimme! Ja, egal, dann los schnell nicht an. Ich meine. Surprise, surprise! Verdammte Ficke, ey, ich hasse Er weiß euch. ja immer noch nicht Bescheid, das Ja, ist aber so warte, geil. Der fickt uns nachher, weisst wie an, wenn er die Quest gemacht hat. Und nachher das Resultat. Ach du Scheiße, was kommt auf mich zu, Mann? Ich will noch dabei sein, bevor ich kann go pennen, meine. Surprise, surprise! Matthias! Matthias, bist du heim? Sali Matthias! Du, Matthias, es hat da geheißen, ich soll mit dir reden. Glotz mich nicht so schwul an und dann können wir da mal loslegen. Wobei kann Matthias dir helfen? Aber der Schuh des Manitou oder Traumschiff Surprise macht ja nichts aus, hä? Mit der Stimme. Prügeleien. Bin ich stolz darauf. Es ist einfach passiert. Da verspottet jemand von Blatts Theorie der täglichen Obsoleszenz und plötzlich hat man blutige Knöchel. Du weißt ja, wie das ist. Ja. Ja, ich weiß, was du meinst. Die Emotionen übernehmen einfach. Mann, ich Genau. Manchmal übernehmen alte Impulse. Alte Impulse? Auf den Straßen von Helios aufzuwachsen, bringt einige schlechte Angewohnheiten mit sich. Diskurs, Dialog, Anstand. Der Weg der Arkanisten. Ich musste es erst lernen. Die kurze Zündschnur ist Instinkt. Ich wusste nicht, dass du auf der Straße aufgewachsen bist. Ich gehe nicht damit hausen. Jeder hat eine Vergangenheit. Wichtig ist, was man jetzt macht. Das habe ich auch immer gesagt. Ich wollte lernen. Ich wollte die Welt durch Wissen verbessern. Das will ich immer noch. Aber manchen hat das nicht gereicht. Sie konnten meine Herkunft nicht ignorieren. Aber du hast dich durchgesetzt. Das musste ich. Ich musste gewaltsam die Türen öffnen, die sie mir vor der Nase zugeschlagen haben. Gewaltsam die Tür öffnen. Das Portal. Wenn man die Öffnung verbreitert und stabilisiert. Oh, du bist genial. Ich hab doch gar nicht. Verzeihung, ich meinte mich selbst. Ich muss diesen Gedanken weiterverfolgen. Bis bald. Alles klar. Hab gehört, wie Tessin irgendwas über Dominion gefaselt hat. Wusstest Aber muss du, ich dass jetzt da einfach den einmal in Auftrag einem annehmen? faulen Pilze vor einer Patrouille versteckt habe? Wunderbar, du hast Zeit zu helfen. Ich habe diverse Dinge, die erledigt werden müssen. Am wichtigsten ist mir... Halt die Fresse. So. Gut. Matthias bei der Forschung helfen. So. Dann legen wir mal los, oder? Ich mag den Brudi, Typ statt einfach nicht. zurücklaufen, Brudi, statt zurücklaufen, einfach lang Dreieck drücken. Ach so. Alle wieder Viereck drücken. Ja, ich kann eben eigentlich noch wollen den Anzug wechseln, aber Kannst auch jetzt noch, sobald du Mission ausgewählt hast, einfach Dreieck drücken, dann kommst du automatisch in die Schmiede. Musst aber noch zuerst etwas auswählen. Habe ich. Ski fly away. Ah, super. Danke dir. Schön. Und wenn du draussen bist, kannst du, glaub, aufs Touchpad drücken. Und irgendwo dort, wo sozial ist und Angebot ist, auch noch die Schmiede. Okay. Schmiedi. Ja gut, dann würde ich sagen, holen wir uns für den da mal noch ein paar neue Sachen an. So. Gehst nicht mit diesem Minirock nach draußen. Wieso denn nicht, Mama? Weil man deine Eier sieht, Kevin. Holy fuck, Alter. Ich bin bereit. Oh Tim, Mann. drückst bitte mal bereit. Dankeschön. Ich höre gerade jemand aus dem Fenster Klavier spielen. Wie wunderschön, aber zurück zur Vernunft. Es ist Sonntag, ich bin Schweizer und ich lüte jetzt die Polizei an. Oh, Es ist Freitagabend. Das hat gar nichts mit Vernunft zu tun. Pula, Leute, ich hasse die Menschen. Das ist schnell einmal selber vorbeikommen. Nein, weißt du, es könnte ja sein, weil du bist doch so ein böser Türkschein. Wenn jemand zu dir kommt, dann spießest du ihn mit einem Dönerspieß auf. Ja, genau. Ich mach grad Allahu Akbar an der Ja, C4 sofort, Alter, sofort. Ich meine, was erlaubt er sich, dich überhaupt anzusprechen, Mann? Der ungläubige Bastard. Sag doch nicht so, ich bin selber ungläubig. Ja, aber der denkt sich das halt, Bruder. Dann denkt er sich ja, nein, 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 dann schicken wir lieber die Bullen, sollen die in die Luft fliegen. Ja, aber das Schlimme ist, die kommen ja nicht einmal, das ist das Schlimmste. Du musst zweimal anrufen, weil denen ihre Einstellung ist, wissen Sie, meistens ist es so, bis wir dann bei ihnen sind, hört das eh auf. Wenn das jetzt noch länger so weitergeht, rufen sie uns nochmal an. Ja, das ist so. Die kommen ja erst dann, wenn etwas passiert ist. Ja, Mann. Hey, sind wir jetzt alle drei, alle vier der Mage? Cool. Ja, ich hatte SNS, weil ich ist der Einzige, der nicht so viel Voll Damage cool, macht. Schon easy. Alle Magi. Magi, Magi. Interessant. Um das zu öffnen, brauchen wir keine Abstimmpunkte. Bleib nah bei mir und ich finde schon die richtigen Skriptfrequenzen. Verstanden. Hey. Ja, Chief Blocher. Da. Chifcha. Blocher! Das hier ist eine gefährliche Gegend No. mit wilden Tieren. Aber das siehst du ja Okay. selbst. Nicht kommen zu nahe. Kein Problem. Okay. Glaube, das haben die verstanden, Bruder. Ich glaube nicht. Ich glaube schon. Du hast es fast geschafft. Weiter so. Stehe ich auf Kiste. Bleib draußen. Da jemand? Hallo? Oh, da kommen ein paar. Ja genau, halten Sie draußen. Stefan? Ja, komme grad. Bin grad fertig mit Drehen. Bleib draußen, ich sagte dir. Bleibst du draußen? Ja, nicht den grünen Kreis betreten, du Hure. Ich glaube, das reicht. Scheinbar brauche ich deine Hilfe in einer weiteren Angelegenheit. Du wirst damit im Nu fertig sein. Wir haben eine Stätte, Ich komme eine nicht. bestätigte für neue Arkanistenrunen. Sehen wir uns um. Ich bin unterwegs. Ah. Hab da was gefunden. Ich bin zwar tot, aber ich hab da was gefunden. Ich Hey, joine dort dir hat's vielleicht Loot. gleich. Oh, Loot? Loot. Hallo. Stehst du auf, bitte? Yay, danke schön. So, Das war's. Es muss noch mehr geben. So. So, Moment. Und hier. Ach so, da hier. Du machst dich sehr gut. Loot! Oh, Loot. Ah, hier. Okay. Ja, das sollte reichen. Sehr, dieser sollte reichen. Loot. Das tut dem nicht so, ja. Ha, ich bin sehr, sehr schnell down, okay. Ich bin noch sehr, sehr schwach mit dem. Ist schon da. Das ist cool, dankeschön. Scheiße, ich glaube, ich muss Das mir Blöde da ist eben, Scheißteil. ich muss dich können sehen, damit ich kann heilen. Ja. Gracias, señor. Das haben sie ein bisschen blöd gemacht irgendwie. Nur weil die Kamera wegdriftet, auf einmal hört es auf heilen. Hä? Fertig. Ausgezeichnete Arbeit. Was? Ach so, super. Mhm. Nicht. Was sie will. Hoppala. Bin ich ein bisschen Es ist ein überhitzt. Fragmentiert und bereits dabei, eine Katastrophe auszulösen. Sammle die Teile ein. Hallo. Oh, U6, Oh, nice. so ein, Im ist das ersten so ein Uhr großes Ding? DJ. Ja, ich komme. Schweine gehabt. Ah, okay. Geil. Damit wäre der Kampf beendet. Yay! Ja, was? Episches. Ach, come on, ich kann nicht mal gesehen. Ja, das Ding war zu schnell tot. Ja, wartet doch mal. Oh, hi. Böses Wookie. Oh. Ja, es buggt gerade ein bisschen. Moment. Das ist Das auf war jeden schnell. Fall noch nicht die Quest. Okay. Das ist noch nicht die Quest, nein. Nein, er muss noch Quest ein paar machen. Bis er da weit ist bei ihm. Ja, was? Ja. Ah, shit. Aber das lohnt sich für uns. Ja. Ja, für ihn auch. Er muss es so oder so machen, aber Ja, aber für uns lohnt sich's mehr. Was ist? Will der mich ficken oder so? Ich stehe Ja, nicht auf aber Typen. mathematisch. Er wird dich, ob du willst oder nicht, das spielt gar keine Rolle. Nachdem das passiert, wird er dich mathematisch vögeln. Oh, wie viel gibt 2 plus 2? Ja, keine Ahnung, mal lass mich in Ruhe, bitte. Nein, sag mir's! Was Es ist denn hat 2 fast plus 2 gibt 3, ja? Es fast. Nein, 4. Aber es hat fast gepasst. Expedition abgeschlossen, ja, schön. Tja, Schön, ja. ja. Expeditionsergebnisse überspringen, so, ja. Sonst geht's da nicht weiter. Oh, Waffen! Oh, Mann. Schützengewehr episch. Scheiße. Alter, das Didgeridoo da im Hintergrund voll Psycho, Mann. Bist du eben Highlight Tribe am Hinziehen? Hä? Nein. Da Dings, da einfach im Spiel. Aha, Ah, Spiel. So, es wird nicht gehustet da. Was ist da los? Zu viel geraucht oder was? Also natürlich nur Zigaretten, hä? Etwas anderes wird da nicht konsumiert. Ja, oder? A bag of weed, a bag of weed, everything is better with a bag of weed. Roll, roll, 83, Cadillac Coupe de Ville. Ja, gehen wir da mal rein. Green of Wheel. Und was haben wir denn da? Dararara, dararara, dararap, dararap, dararararararap, dararararararap. Hä, haben da Sachen bekommen? Ist da was? Darum, darum. Yes, I know why. Yeah, darararam, darararam, darararam. Eine schlichte falsche Tonlage. Ja, das ist eigentlich alles das Gleiche, außer halt die Strom oder Eis. Was soll ich nehmen? Strom oder Eis? Warte, welcher Skill ist es? Da, also ist nur Strom-Kombo-Verbesserung. Weil ich muss jetzt da halt, was habe ich da überhaupt? Ich habe Eis, das heißt, wir tun Eis. Eis einschreiben. Das, was du da hast mit Strom, das musst du unten lesen. Ja, Das ist, was du dort kannst mit Verkettung ist, dass du statt einer mit der Kombo triffst, gerade zwei. Weil Ah, Storm, nicht Strom. Ja, blöd. es ist so, also Storm seine Eigenschaft ist, wenn er auf ein Primes Viech angreift, tut er den Prime auf andere übertragen, indem er eine Kombo aufs Primete Viech macht. Okay. Also auf das, was einen Status hat. Dann hauen wir mal das Und hin, mit oder? dem tust du es auf zwei Viecher mehr, wenn das So. richtig ist. Aber, Dann nehmen wir noch das da. Ja, Da-da-da-da-da-da-da. Überall Kodexite sammeln. No, Cortex. Auf in die Bar, auf in die Bar, auf in die Bar. Und du Fotze. Oder kennt einer von euch das Lied vom Stefan Raab? Wir kiffen. Das dauert ganze 16 Minuten. Sind Bitte ihr jetzt sing's nicht. ernst, dass ihr das nicht kennt? Ich habe nicht mal gewusst, dass die Musik macht. Ich Doch, kenn die doch, nur von- der macht schon Ich mach nur Musik. schnell die Melodie. Ich kenn's trotzdem Wir nicht. kiffen. Und er macht sich so von so vielen Deutschen lustig. Gleichzeitig in dem Lied. So wie seine Rabigrams. Aber das ganze Lied geht 16 Minuten. Ich hab gemeint, du kennst es schon. Der Erik hat Single davon gehabt. Mich hat nie so Musik interessiert. Okay. Ich habe es vielleicht mal gehört, aber wahrscheinlich wieder verdrängt. Ja. Weil dein Bruder hat auch der Techno-Dance oder du, da eure komische CD-Sammlung, das ist auch. Ja, die haben wir immer noch, glaube ich. Ja, Also, Kopfschmerzen. Future Trends. Ja, genau. Von 1 bis 2000 oder was auch immer. Nein, ich habe gerade erst letzte, das ist die neueste, dieses 87. Okay, ja gut, gleich haben wir die 100 knackt, gell, also. Ja. Oh, zwei Monate. Oh, aber die sind im Fall schon lange dabei. Sehr lang. Hä, was muss ich jetzt Aber wieder damals machen? hat es vielleicht alle 6 Monate mal gegeben oder alle paar Monate, nicht alle zwei. Ah, okay. Aha, muss Und das ich da ist von hin? Pro7 und anderen und eben von der Technodrom oder die, die einfach die Dome machen. Einfach die pure Techno-Szene. Auch wenn noch auf der heutzutage erste CD viel Kommerz rum ist, auf der zweiten auch ein bisschen und darum haben sie noch eine dritte dazu da, wo immer einer von den bekannten DJs selber zusammenmixt, von den guten Leuten. Hä? Ja, aber hä? Scheint viel beim Matthias. Das sieht so aus, hä? Mhm. Ja, du, gehen wir zum Matthias. Sali, Matthias. Hoi, du. Du hast es. Ja. Diese Was hast Runen waren in der Tat der Schlüssel. Verrückt, wenn man bedenkt, dass sie die ganze Zeit dort waren. Ja, gewartet verrückt. haben. Du hast was herausgefunden? Eine ausgezeichnete Frage, auf die ich eine ausgezeichnete Antwort habe. Die letzte Ruhestätte des elysischen Manuskripts. Klingt, als müsste ich auf Expedition gehen. Die Runen erzählen von einer besonderen Kammer, die sich in einem großen Turm auf einem Berggipfel befindet. Mächtige Objekte wurden dorthin gebracht. Gestalterrelikte, Sag das Artefakte nicht von so. jenseits der westlichen Gezeiten. Und ein Manuskript? Mächtige Objekte wurden dorthin gebracht. Besonderes Manuskript. Okay. Turm auf einem Berg. Sollte nicht so schwer zu finden sein, oder? Oh, ich schwöre, wir müssen spielen. Ja, Safe, wir bis müssen, wir die Quest müssen. kommt, ich schwöre, ich bin Genau. grad richtig geil drauf, mir wird so einer abgehen. What the fuck? Ich verstehe ihn nicht so richtig, ich bin so richtig, weil ich merke, wie du dich über den aufregst. Das wird so geil. Wey, ich habe die Hymne der Schöpfung gefunden. Ich spiele jetzt fertig. Ah nein, das ist nur ein Buch. Hä? Ja, okay, dann halt. Hätte ja können sein. Nee, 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 So. nee, nee, mein Freund. Nee, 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 mein Freund, so schnell geht das nicht. Was hast denn du am Kopf? Hä? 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 Der ist verschwunden. Habt ihr das gesehen? Das ist irgend so ein komisches Geisterding gewesen mit so einem komischen Kopf und dann laufe ich an und plötzlich ist es verschwunden. Ja, die goldige Maske angehabt, oder was das war. Alter, Zurück. Creepy. Sie nochmal an. Und Pause. Ist nicht einmal gelaufen, Bro. Er ist kein Millimeter gelaufen. Alter, Das ist die was? Vorkommen, wo du dich an ihm vorbeigelaufen bist. Aber ich weiß nicht, kennt einer von den deutschen Rapper 18 Nein, Karat? er ist ja Sieht einfach fast so neben mir aus. verschwunden, weißt Ja, genau, aber er ist einfach dort am Stehen gewesen. Seit du Ja, die Tür voll. aufgemacht hast und kaum bist du neben ihm gestanden, ist er weggespannt. Voll, richtig creepy, Alter. Das macht mir Angst, Bro. Ja, voll, und ich bin so geil rumgeschaut. Nur 15 Sekunden, aber der Spruch müsst ihr hören, Mann. Ah, Stefan. Warum musst du das immer raus provozieren? Lass das doch Weil ihr einfach. das Lied ja nicht einmal kennt, außer das Landful, das merke ich seit vorher. So. Ja, du kannst auch Musik hören, einfach Kopfhörer so und gut ist. Ja, Nein, sehr. ich tue jetzt wirklich nur höchstens 10, 15 Sekunden, falls, aber ich sag's einfach vorher. Und falls nicht auch immer, hä? Das ist jetzt einfach nur der Spruch gewesen. Da. Du hast schon wieder Kopfhörer. So, ihr zwei, drückt bereit. Go, go. Ah, ich warte auf mich, sorry. Ich bin Ja, das immer auf dich am Warten, immer. Einmal bin's nicht ich, einmal bin's nicht ich. Ja, Mann. Also ich hätte jetzt natürlich noch mal schnell können in die Schmiede gehen und dann wärst du auch wieder gewesen, so. Hurensohn. Alter, da der Standard-Javelin, der juckt mich irgendwie so nicht, Mann. Hey, ich sag dir, der ist fett bufft worden. Also was so Damage und so angeht, der ist, glaube ich, jetzt richtig gut. Schon. Egal, was es für ein Iron Man Fake ist. Aber er gefällt mir einfach fett nicht, Mann. Ist so voll nichts Spezielles irgendwie. So, weißt du, es ist zwar ein Roboteranzug, aber hey, jetzt habe ich schon Ansprüche, Mann. Siehst du, wie der richtige Iron Man. Es muss immer besser werden. Mark 1 ist nichts mehr, Alter. Oh, Ladebildschirm. Der fickt einfach immer. Ja, Mann. Der penetriert anal, Alter. Es tut mir schon richtig weh ums Arschlöchli rum. Sag das nicht schon jetzt bitte. Den Spruch musst du für später aufbewahren. What the fuck, Der Alter. Tag ist endlich gekommen. Wir haben alles Nötige, um das Manuskript zu finden. Das ist außerordentlich. Ich komme gar nicht zur Ruhe. Du wirst multiple, so gesagt, penetriert. What the fuck, Alter. Ja, das ist so, heute wirst du das haben, was Frauen haben. Die haben einen multiplen Orgasmus, du kriegst einen multiplen Fick wieder. Es kommt, glaub, nach der Mission. Ich habe keine Ahnung mehr. Dieser Turm Ich wäre schon froh, wenn es jetzt kommt. Oh, Alter, hör auf zu reden! Dieser Turm beschäftigt mich! Ich schwöre, ich kann nicht. Ja, Bruder, das ist ein hoher, dicker Turm, Alter. Ganz ein langer Turm. Baby. Ah. Ja. Lalalala. Oh, Matthias. Ja, es geht um den Matthias, Bruder. Es geht um ihn. Er sagt das so behindert, man. So, als würde er sich richtig schon so vorfreuen drauf, man. Geiler großer Turm. Der beschäftigt mich aber. Ja, wart's nur ab, der hat noch mehr als ein Surprise, Surprise für ihn. Ein sehr gutes Zeichen. Surprise, Die Surprise. könnten uns die Richtung weisen. Hallo, geht's noch? Berühren etwas Blaues gefällt mir. Oh, die Dämmerungstore. Ah. Links. Ah, da muss ich wieder da die Dinger da begrapschen, ha. Wo ist denn jetzt der Turm? Ich weiß es nicht. 6 Grad noch. Einzige Hoffnung liegt im Aufspüren der Ja, hä? Wo ist jetzt dein hoher, dicker Turm? einen bestimmten Ort enthalten. Das ist der Omo, was abgehangen. Moment. Ja, diese Rune. Sie erwähnt einen Turm. Und das sieht nach einem Kartenfragment aus. Unerwartet. Jetzt ist nur der Fragment dieses Mal von einem Turm. Er bessert sich, Bruder. Mhm. Mhm. Wie viel Mal hintereinander hat er jetzt Turm gesagt? Genug. Aber das wird noch mehr. Wolfen in der Nähe. Ich schieb ihm jetzt einen Turm in den Arsch, Mann. Was soll das, ey? Oh, der. Siech geht mir schon so auf die Eier, man. Labert irgend noch so etwas, was mich jetzt schon nervt. Hey. Weit Weitere Kartenteile. Dir fehlt die Hälfte. Ja, nein, ich meine nicht, dass ihr mich nervt. Ich meine, es nervt mich jetzt schon, dass er so etwas auf mich zukommt, Mann. Da. Aber ich No, glaub, no, das ich ha nur den Dragos gemeint, er hat mir grad meinen blauen Punkt zum Anfassen. Oh, du Was für ein Punkt von dir hat der Dragos angefasst? Der blaue Punkt an der Wand. Aha. Hier ist eine Karte, aber das meiste Okay. darauf Ich mag blau. Hat er dich sonst noch irgendwo angefasst? Einige anders. Irgendwo, wo du nicht wollen hast? Maybe. Maybe. Oh, Mann. Ich bin eben auch blau und genau Slendy. das, wo so mein Nein, Treibespart ist auch nicht blau. Muss ich dir eine Puppe holen und du zeigst mir ja diese Puppe? Oh nein, hör Wenn du brüllen willst, ich kann dich schon in den Arm nehmen, das ist okay. Immer noch kein Ton. Ich bin genauso verwirrt wie Oh, der Täter ist abgehauen. Oh, mach doch nicht so, Alter, die Scheiße. Das ist eine Arkanist. Der arme kleine Slendy, wie kannst du nur, böse Dragus? Worden. Es hat mich berührt. Ich habe eine Arkanistenmarkierung gefunden. Aber es war nicht ein Sie muss großer den Rest Turm, der oder? Karte beinhalten. Oder ein Turmfragment. Oh, warte. Ich sehe den Dings nicht so. Was, du hast seinen grossen Turm angefasst? Was? Das Turmfragment. Ach du Ich will auch Scheiße. Kills machen. Oh Mann! Ja, ich mach jetzt nicht. Ich chill. Oh Mann! Ja, also, Hi. eigentlich sind wir beide ja fett am Rumballern, aber wir haben noch kein Grünlicht bekommen vom Freund. Ich mach gar nichts mit Damage, ich meine, ich kann nichts. Ja, ich bin im Moment zwar tot, aber eigentlich relativ gut dran sonst. Ah, sorry. Ah, die Brüder Rücken an Rücken, wir schaffen das. Okay. Achtung, jetzt noch Ich weiss, ich sehe, mein Gesicht sieht gerade aus wie ein Arsch, so vor allem mit dem Spalt drin, aber mein Rücken ist da hinten, Bro. Da. Ah nein, das ist ja Smoker. Ich spinne. Me dead again. You see me laying on the ground again. Ich bin fertig. Ich weiß, wo wir hin müssen. Ich bin fertig. Nervig ist verständlich. Ich schwöre, ich bin fertig. Ja, ist gut, bist fertig. Schön gsi. Happy End gehabt. Eine unterirdische Kammer, aufgespürt mit unsichtbaren Ruten, die mit einer Geheimsprache beschriftet sind. Man kann nicht vorsichtig genug sein. Manuskriptkammer finden. Schwimmen zu gehen. Ja, die kennen das. Sicher? Ernsthaft, seit einer Runde Ganz schwimmen sicher. zu gehen. Sei nur vorsichtig. Ja, ich All werde jetzt das gerade hat wieder gezeigt, erkennen. dass sehr mächtige Leute dies geheim halten wollten. Verstanden. Ach so. Ohne deine Hilfe Yay. wäre das hier unmöglich gewesen. So, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen bei einem neuen Stream von mir, im Green Jay bei Subnautica. Ja, Gott will das sagen, Mann. Das ganze Zeug. Sollte etwas Wichtiges verbergen. Wir haben ein bisschen bessere Rüstung mittlerweile. Ja, Einen guten wir können jetzt Go Reaper verprügeln, das ist kein Problem mehr. Ich kann bestätigen, das ist es nicht. Oh, Reaper Leviathan, jetzt gibt's aufs Fressbrett, Mann. So, und da rein kommen jetzt sicher wieder coole Sachen zum Todprügeln, ha? Ja, vergiss einfach bloß auf dem Weg nicht der Loot zu holen. Loot. Ah, okay, ja, hast gesehen. Ja, Slendy, ist das jetzt die Quest? Oder ist das die nächste? Ich glaube, circa die nächste. Okay. Ja, dann schnell, yalla Jungs. Yalla, durchstressen. Nein, nein. Doch, komm, Heide, rennen wir durch. Nur für unser Vergnügen. Ah ja, übrigens, jetzt da ihr da unbedingt so eine Mission wollt sehen und wie ich darauf reagiere, gebe ich euch beiden natürlich gern grünes Licht, hauen rein. Ja, Also so richtig mächtig, heftig, go go. Das geht nicht, das ist für mich nicht möglich. Ich habe mich seit vorhin nicht geniert. Aha, ja gut, ja dann, macht weiter so, aber ich will da ein bisschen mehr Leistung sehen, Jungs. Ich Was habe ist gar noch das? kein Ulti gemacht. Das ist eins. Kann jetzt. Da geht leider nichts. Ich spiele mit dem Javelin vielleicht zum fünften Mal oder so. Ih, die Spinne schnappt nach dir, Bruder. Au, da schnappt eine nach mir. Gern Slow doch. Motion! Lass Schmucker in Ruhe. Du grusiges Spinnenviech. Gut. Mir geht's nicht so gut. Oh, Wird auch Zeit. Was jetzt, nachdem die Dinger beseitigt sind? Das Manuskript muss weiter im Inneren sein. Du musst weiter. Natürlich muss ich weiter rein. Weiß, ich habe eine Tür gefunden. Und einen seltsamen Mechanismus. Alles auf genau berechnete Weise Warte, da vorne links Hey, nur ihr das Kreuz. seht da immer das Zeichen. Ihr seht immer, das wollte ich noch sagen, ihr seht immer Ist das da Zeichen. oben? Ich sehe es, Das das habe ist ich auch schon gecheckt. Bro, weißt du, ich habe Skyrim gespielt. Ja, nur wo ich So euch Sachen kenne ich. habe im Stream, habt ihr darüber diskutiert, was könnte sein, und der Stefan hat den Rat gegeben, einfach mal alles ein bisschen drehen. Ja, das ist nur, wenn ich sie selber auch Ja, nicht. nein, mir ist dann schon klar geworden, dass sie irgendwo ein Zeichen hat. Hast du ja sicher gesehen, dass ich dann angefangen habe, rumzuschauen. So an Ja, der ich habe Wand dann und so. nachher Kiste! angefangen Musik. Kiste, Bretter öffne. Ja, aber amix sehe ich sie eben, amix sehe ich sie nicht, Himmel. obwohl ich auch überall suche. Der Pimmel hat gespritzt. Titan! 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 Ich brauch dein Herz, Bruder! Es sind zwei, es sollten zwei sein. Provoziert. Was richtig Großes. Es wacht auf! Bin gleich tot. Bin gleich Ich auch. Du musst es da treffen, wo es Ich verwundbar bin ist. aber es geht halt nicht mehr. Ha, hab eine Idee. Bye! Sei bitte vorsichtig. Genug Zeit für Vorsicht. Achtung, nicht zu nah bleiben, wenn er explodiert. Ja, ich bin gerade unsterblich. Sie. Ah, cool. So, wo sind die Zeichen? Ist nicht mehr Da hinten hat's eins. Der Stern mit extrem vielen Zacken. Okay. Also Dann rechts machen oder wir das links? mal. Links. Stern mit extrem vielen Zacken. Dann schaue ich gerade mal ein bisschen rechts. Und dort oben hat's nochmal einen. Slendy, du hast Der gesehen, Stern oder? mit weniger vielen Zacken. Yes. Yes. Machst du die Truhe auf? Mach ich auf diese. Gut. Hallo? Ich Nein, weiß das nicht wird viel kein über Loot. antike Manuskripte. Das ist mehr so ein Manuskript oder Item oder was du halt auch willst. Du Angsttruhe. Alle auf die Truhe schießen. Nein, nein, das ist gute Truhe. Ich glaube, das ist das Gerät, das er braucht. Danke. Das bedeutet mir so viel. Für mich ist dies Da, das Ende scheiß Ulti! Wow! Was ist? Jo. Was da los? Jungs, Ja, wir chillen, können so das böse alles ist die Truhe jetzt auch nicht. Da, ladet nachher, lasst alles nochmal ab. Wow! Okay, wir haben verstanden, ihr seid wütend. Es tut mir leid, womit auch immer ich euch verletzt habe. Ja, du Ja. hast das Programm mit seinem Loot. Geil, ich sollte jetzt im Skorium zusammen haben. Hey Mann, wirklich, zieht euch den Single rein, Mann. Vom Rap. Ich bin seit vorher dran und ich bin immer noch nicht fertig. Noch mehr als eine Minute. 16 Minuten hast du gesagt, was? Ja, 16 Minuten 22. 47, genau gesagt. Da, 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 Oh. da. Kiefer. Habe neues Granatwerfer. Oh, und diese auch gut. So, diese kann man sicher auch brauchen. So, alles gut. Fortarsis, oder? Hier, oder? Ja, friss seine Chips, Alter. Diese eine meine Chips. Mit Matthias über das Manuskript reden hat er. Und für das müssen wir Matthias treffen, hat er. Ja. Und der Matthias ist natürlich wieder in seinem Büro, hat er. Gut. Hoi du, wow, du stehst mal nicht bei deinem Tisch, das ist ja voll interessant. Und was ist das da? Ist das vorher schon da rein gestanden? Ist mir das einfach nie aufgefallen? Interessant. Im Wechsel irgendwie alles so. Wie Unterhose. Du bist ja eine kleine Schlampe, du. Sieht aus, als hättest du Also, einen was Platz hast für du zu dein neues sagen? Buch gefunden. Ich habe kaum die Augen davon abwenden können, seit du es zurückgebracht hast. Wart, bis bitte Es ruhig. eröffnet so viele Möglichkeiten. Neue Runen, verlorene Relikte, vergessene Erfindungen. Es ist unglaublich. Jagt nur dein Labor nicht in die Luft. Ich kann nichts versprechen. Wie geht es für dich weiter? Studieren. Ich habe so viel Zeit damit verbracht, das elysische Manuskript zu suchen, aber keinen Gedanken daran verschwendet, was ich danach damit anfange. Das ist aber ein gutes Problem. Sehr sogar. Aber ich brauche dennoch deine Hilfe bei 1000 Dingen außerhalb der Mauer. Natürlich. Großartig. Entschuldige mich bitte. Ich lese gerade, wie meine Vorfahren verborgene Resonanzschichten verwendet haben, um Informationen zu speichern. Lass dich von mir nicht abhalten. Danke und Freelancer, Ja, oder? danke. Was ein Arschhomo. So. Ja, warte mal. Okay. Was wäre da bei der Expedition? Wo müssen wir da hin? Okay, das heißt, ich muss da noch mit jemand anderem reden und muss jetzt etwas anderes machen als da Matthias Zeugs, ja? Oder nicht? Oder kann ich da jetzt da nochmal... Ja doch, ich kann nochmal mit dir reden. Sag das doch, du Arschloch! Red doch einfach weiter! Hure Penner, Mann! Es wird Ja, amigs musst du einen kleinen Moment warten, dass das Zeichen halt beim aktualisiert. Ja. Macht es? Seit Jahren schon kursieren Gerüchte um ein Gestalter. Ich bin auch schon weiss Wart, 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 wart. Andere Objekte verstärken und verbessern können soll. Ich habe selbst nie eines gesehen und mir ist auch ansonsten niemand bekannt. Aber dank des elysischen Manuskripts weiß ich womöglich, wo eines ist. Und zwar genau hier, in Bastion. Und du meinst, das könnte meinen Javelin stärker machen? Exakt. Schon aufgeregt? Ah. Keine Sorge. Sobald wir die Mannigfalt gefunden und zum Laufen gebracht haben, wirst du begeistert sein. Das garantiere ich. Zuerst die Mannigfalt, dann verbessern wir dein Javelin. Du bringst das Herz des Zorns zum Schweigen und bam! Alle leben glücklich und zufrieden. Ganz so einfach wird es dann doch nicht. Ach was, Kleinigkeit für dich. Ich habe Faye bereits alle Standortdaten geschickt. Ich kann es kaum erwarten. Okay. Habe verstanden. Die Mannigfalt für Matthias finden. Gut, dann machen wir das. Was? Okay, nein, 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 ich frage nichts, weil ich will nichts hören. Okay, wir fangen jetzt Jungs, einfach es an. geht los. Jungs, es geht los. So, wir müssen die Männlichkeit von Matthias finden. Sind ihr bereit? Ja. Super. Dragos sagt nichts, okay? Smoker ist nicht bereit. Der lacht sich gerade irgendwie futz. Smoker ist doch bereit. Gut. Ab zur Männlichkeitssuche von Matthias. Werden wir sie finden oder werden wir es nicht? Das ist hier die Frage. Ah, surprise, surprise. Ja, genau. Das Evil Laugh, Mann. Irgendwie Ah, habe ich wir das sind Gefühl, wir doch werden etwas anderes als die Männlichkeit von Matthias finden. Du wirst noch viel mehr finden als nur seine Männlichkeit. Oh, what the fuck, Alter. Tiefen wir da, dringen wir da tief ein, oder was? Ziemlich tief. Okay. Dragos Wir sagt vertiefen uns in Matthias. Dragos sagt nichts dazu, gut. Der ist ruhig, okay. Ziemlich. Ja gut, dann, naja. Alles klar, ich bin gespannt. Chips sind bereit. Ja, das ist die letzte Mission, die ich mache, und danach gehe ich pennen. Aber das lohnt sich jetzt, das noch zu machen. Ich will ich hören. Ich mach mal das Fenster zu. Ja, definitiv. Ja. Wir haben Meldungen über Ska-Aktivitäten erhalten. Es müssen nicht alle wissen, wie Gott vergewaltigt worden ist. Das muss nicht. Ich mache bitte wieder Spritze, kein Mensch. Ich habe schon über potenzielle Anwendungsmöglichkeiten What the Da fuck? geht er freiwillig pennen. Ja. Für heute ist vorbei und dann. What the fuck? Also zumindest nachdem er nach Portavis zurückgekehrt ist. Und wir müssen die Mission machen und dann musst du zu Matthias und dann Ja, jetzt bist du ruhig, du. Surprise, surprise, motherfucker. Und dann bitte diesen Film direkt danach bis zum Blinddarm. Aber mehr als sowas von. Okay. Hat er kein Gehirn mehr. Dann ist es so. Ich hoffe, du hast ja genug Babypuder und gleich geründet. Okay. Du hast dein Gehirn schon mal vorwärmen. Okay. Will ich Kannst du das schön wirklich massieren. spielen oder wenn wir für heute Ende machen? Nein, Nein, nein. nein, Ja, nein. du musst, das ist Story, das ist die Story. Ich empfange nichts. Ich hätte auch noch zwei andere Story-Missionen, die ich könnte machen. Nein, Ja, wir machen aber jetzt die. Irgendwann musst du die auch machen. Du musst da jetzt einfach kurz durch. Jetzt müssen wir, glaube ich, mal raus, so wie es mir ist, oder? Ja, jetzt musst du da schnell zu dieser Ich Tür mache hier. rein, raus, rein, raus. Ah. Das hätte ich mir denken können. Ich habe gehört, Sie besitzen ein Gerät, mit dem Sie Gestalter. Was, wir sind da drinnen und jetzt. Ah ja, das ist die blöde Mission. Könnten wir sie nutzen? Dazu müssen Aber wir das wissen, lohnt wie man sich. sie aktiviert. In der Nähe ist ein Dominion-Lager. Vielleicht Ja, finden wir wir dort einen jetzt. Hinweis. Jetzt müssen wir da nochmal raus. Nur für dich. Nur für dich. Da rein, der geht dort vor das Tor auf. Wahrscheinlich der Schlüssel wieder rausholen, wenn ich jetzt noch richtig im Kopf habe. Ja, von so bei Leuten, wenn wir. Weißt du, der Matthias braucht den Schlüssel für den Jungfer Dingsbumsgürtel, oder wie die Scheiße heißt. Dass es dir kann abziehen. Okay, warte, ich tu mal meine Facecam nach oben versetzen und vergrößern. Ja. Extra für euch mache ich das. Extra so, wie es tönt, werde ich härter darauf reagieren. Also machen wir da mal Einstellungen, Videokamera von oben links nach unten links und groß. So. Ich habe einem Kollegen von der Gut. Akademie eine Nachricht geschickt, darüber, was ich rausgefunden habe. Dann wurde sie also abgefahren. Okay. Oh, episch, episch, noch mehr episch. Oh. Jetzt müssen wir da hinterher. Hi. Bye. Aua, was ist da los? Hä? Gute Arbeit. Und jetzt Hey, lass uns gute Arbeit. rausfinden, was das Dominion über die Ruine und die Mannigfalt weiß. Oh, Happy J, oh, Happy J. Nicht mehr lange. Nachher nur noch gefickter Jay. Wir haben eine Art Stimmaufzeichnung gefunden. Du hast gar nicht gesehen, wie ich jetzt aussehe. Ich sehe ein bisschen anders aus. Hatte Kammer betreten, ehe die Tür sich schloss. Voll. Zur Bereitschaft gegeben, bis eine Durchsuchung abgeschlossen ist. Beide Siegler Nein, sieht cool aus, Mann. zurück ins Lager gebracht. Speer erlag auf dem Weg nach draußen ihren Verletzungen. Ah, steht wieder der Scheiß wegen der Internetqualität, aber das können wir eigentlich ignorieren. Zwei spezielle Dominion-Signer. Ich schicke Das dir die darf jetzt Koordinaten sicher von nicht abbrechen. Dominion-Lagern in der Umgebung. Das ist episch. Wo geht's hin? Ah, wieder dort. Ah, In Legendary. Ein bisschen nach rechts. ja, ich komme. So, Jungs geben alles, ja. Wir sind Probocops. Robocops. Nein, Mann. Doch, Egal, Mann. ich will nicht Robocop sein. Robo, ja, Cop, nein. Doch, Mann. Hast du Film Robocop nie geschaut? Ja, Aber dann, nur Der einzige Cop, der geil ist, Alter. Ja, ich schon, aber ich habe ja noch Kinder geil gefunden, aber jetzt bin ich nicht. Okay, also zwar, nein, Judge Dredd ist auch geil. Der ist sehr viel geiler. Aber auch nur, wenn Sylvester Stallone ist. Okay, ja, der ist nice, das stimmt. Ja. Da habe ich immer noch die Hai auf Kassette. Der ist auch geil. Wir sind mit den Vögeln, jetzt sind sie so ein scheiß Helm. Nein, das war schon damals so geil gewesen, im Gegensatz zum Neuen, wo sich nur in einem einzigen blöden Gebäude abstellt und so Ja, billig gemacht voll. ist. Was, das sind neue? Ja, Ja. aber eben, das ist alles Und, spielt so im wie gleichen Gebäude. Total Recall ja genauso, aber der von damals mit dem Schwarzenegger bleibt einfach der Beste. Auch eben mit diesen Kostümen und Special Effekten von damals viel besser als das ganze neue Scheißzeugs. Ja, alles Neue da, wo neu remastered wird und so. Das ist mir einfach Genau. schon scheiße. Es hat so viel Filme, so wie Ninja Turtles. Schaut euch mal die alten an. Habe ich erst gerade letzte wieder, alle. Hey, was willst du sagen? Die haben Werbung für Schweizer Sackmesser gemacht. Ja, das ist was anderes. Das ist Technik. Das hat nichts. Aber ein altes Sackmesser hebt die sicher mal mehr als 10 Jahre. etwas wieder mal schleifen musst, das ja. Ein neues kannst du jedes Jahr wieder schleifen. Ich meine, der Schredder. Ja, der Schredder, ja. Ich habe mir die ganze Zeit gedacht, was labert der von Schweizer Taschenmesser, Mann? Ja, der Schredder ist dort. Nein, Schweizer Sackmesser. Ich meine, Alter, hast du mal gesehen? Bisschen grösser als ich, merke ich. Ja, ein bisschen. Oh ja, der Schredder als Schweizer Sackmesser vergleichen, das gehört zum ersten Mal, das ist so geil. Ja, weil ich das in dem Film gesehen habe. Es war einfach zu viel gewesen. Das einzige Geile an dem Film ist der hure Schwabbelding. Ich weiss nicht mehr, wie er heisst. Weil der haben sie richtig geil gemacht, so wirklich widerlich. Ja, der so ein bisschen schwebt und so wie Tentakel hat, aber nicht. Ja, einfach das Teil, wo immer im Buch ist. Ja. Weißt du, in den Trickfilm. Mit seinem Avatar so gesagt. Ja, ich glaube, der hat Der ist eben im dritten Film auch von der Alten dabei. Ein Signum hätte ich. Ich kenne das Ninja Turtle halt von den Trickfilm. Das war schon im zweiten. Auch nicht. Der Trickfilm halt. Eben, die kannst du online finden. Ninja Turtles. Ah, einfach an die 88er, 89er so. Sind die rausgekommen. Oder 91, irgendwie so. Ja, 90er. 80er, 90er. Aber drei Filme sind das. Zwei kenne ich, der dritte weiß ich nicht mehr so viel. Ich weiß nur genau, dass der Tentakel-Typ da dabei ist. Ja, es krabbelt. Im ersten ist der Shredder, im zweiten ist der die Wildsau und der Rhinoceros, die auch so gegradet und geputzt werden. Ah ja, ich weiß wie. Und im dritten ist eben er, der Typ, der im Körper vom anderen ist. Den ersten habe ich daheim immer noch auf Kassette. Oh, überhitzt. Moment, Leute! Der Fettsack braucht wieder eine Weile. Moment. Ich bin da. Hi. Hallo, Karl. Und er ist direkt eingefriert. Hatte nicht mal eine Chance. Ich bin tot. Linda. Ach so, da lang. Wurde das ebenfalls geschützt? Ich beginne mit der Entschlüsselung. Wo sind die Gegner? Die sterben alle ziemlich schnell. Alle schon verbrannt. Hm. Doof. Ich habe weitere Signer. Hoffen wir, dass es klappt. Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Geht zurück zur Ruine und versucht, die Tür zu öffnen. Zurück zur Ruine. Okay, wir fliegen zurück. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. Jungs, sind ihr da voll im Flugmodus bereit und so? Jetzt wird da gehen, I Believe I Can Fly. Los, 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 go, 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 go. Wir müssen zurück zur Ruine. Schnell, schnell, schnell. Ich will wissen, wie es weitergeht. Go, go, go. Come on, come on, come on, guys, come on. Scheißet auf die Viecher. Also wenn es die Mission ist, kann sie ein bisschen länger dauern. Nein, nein. Nein, Geht die nicht lang. Partei ist jetzt gerade vorbei. Für uns ist nur das Lustige. Aber eben, das Ah, ist die ich kann schon mal- Surprise-Surprise-Mission, oder? Ja, genau. Okay. Ich tue jetzt Das ist schön, die Hauptsache. ich tue jetzt schön YouTube einstellen, damit sie sein Gesicht sehen. Ja, das habe ich schon eingestellt extra. Ah, tipptopp. Ah, warte, ja voll. Ich bin da auch ein bisschen Musik hören. Er lehnt sich da zurück. Ja, aber dir nur. Ja, Mann, so schlimm wirkt das schon nicht, Mann. Oh, du hast keine Ahnung. Ja, keine Ahnung, jetzt. Surprise, surprise, motherfucker. Jetzt ist er halt auch noch ein Verräter und nimmt uns irgendetwas weg und so. Fuck it. Nein, er gibt's dir und zwar sowas von. Ja, eben wird multiple geschickt. Ja. Bisschen trinken da, ganz in Ruhe. Bleib wachsam. Oh, ich Vermutlich hab ist das gewartet. Dominion hier. Ja, nachher glaube ich noch gemütliches Glas Whisky, Alter. Ja, trink das halt, das wirst du brauchen. Ah, nein, nach dem Trink das Gamen, aber im Mann. Vorher. Ja, ich würde beides gleich. Vorher, gleichzeitig und nachher. Nein. Passt schon. Ich komme da jetzt schon nicht gerade einen Herzinfarkt über. No? Hoffen wir alle. So. Soldaten, die in dieser Kammer Ah, eingesperrt das waren, ist das, verhielten das sich kann merkwürdig. Sie wirkten verwirrt. Die So. Mission ist bei mir gerade mal Wir gesehen. sollten Genau. weitermachen und herausfinden, wie wir sonderlich weit kommen. Okay. Das ist das, was wir so zusammen entdeckt haben. Wie kann ich das jetzt ändern? Ah, warte mal, ich gehe zuerst zu dem, Ich habe ja, die genau, Mannigfalt zu dem gefunden, Ding. aber sie wird von einer Welche Farbe Abweichung machen wir? geschützt. Sie ist zu irgendeinem Zweck mit der ganzen Rechts ist Defenderstruktur rot, verbunden. vorne ist Du musst die violett Verbindung und links ist unterbrechen, gelb. bevor die Mannigfalt entfernt werden kann. Hä? Also dort, wo Ah, Jay jetzt ist rot, geht's. vorne Voll. violett. Dann kommt gelb. Tja. Da gibt's da eine Reihenfolge. Die Barriere ist weg. Sei bloß vorsichtig. Die Mannigfalt Gut, also dann hocke ich jetzt da mal richtig an. Hä? Und dann nehmen wir doch mal noch einen Hit von der Bon. Auf dem Rückweg. Ich fasse es nicht. Wir haben es geschafft. Bis gleich. Ja, wir müssen uns nachher alle muten, weil wir werden alle einen Lachflash bekommen. Das ist ja eine Szene, also. Scheißegal, das muss einfach im Stream drin sein. Okay. Okay, dann kommt der Lachkick ins Stream. So, Kamera wird beobachtet. Okay. Oh nein, die Stühle, diese Scheiße. Also Brudi, denk dran, wir beobachten dich alle, ja? Ja, ist gut. Ich sehe es, vier Zuschauer. Herzlich willkommen, meine lieben Kollegen. Surprise, surprise! So, also, aber beherrscht euch, ja? Nicht, dass man da dann nichts mitbekommt. So. Überspringen, ja, bla bla bla. Wunderschön und so. Gut. Ladebildschirm. Gut, wir sind wieder bei Ladebildschirm Simulator 2019 2.0. Und ja, hoffen wir, dass es nachher dann spannend weitergeht, da beim Kanal vom Green J 420. Was machst du mit deinen Augenbrauen, Alter? Es war nicht für uns gewesen. Du weißt, für wer das war. Er ist sich am Vorbereiten. Don't do it. Don't do it. Surprise, surprise. I like to do that. I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move. Ey! Ey, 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 was ist da los? Ich bin rausgeflogen. Er macht extra, look, der Wichser, er macht extra. Machst du nur diese mit uns? Yalla, gib Fußbild zurück. Da, hier, Verbindungsproblem. Hier. Nein. Aber nicht gerade jetzt, oder? Doch. Nein, wir haben das gesehen. Er ist Ah, ja, was? Ja, ist egal, gehst ins Game rein. Ich komme, ich komme, ich komme. Das kannst du uns jetzt nicht wegnehmen. Sabotage! Ja, ich kann nicht mal etwas dafür, das ist das Game und jetzt versuchen wie Assi. Das Game sagt, nein, du bist noch nicht so weit. Du bist nicht dazu bereit. Und jetzt glotzt mich da so ein hure Javelin an, Mann. Das glotzest du, Mann. Soll ich auch so schauen? In So. dem Fall glotzen gerade vier Leute ich an. Voll, ah ja, voll vier. Stimmt. Ein Javelin und drei Vollidioten. Ja gut, ja gut. Schon wieder Ladebildschirm, Alter. Ich hasse das Game. Liebe den Bildschirm doch nicht. Gemütlich. Oh, so, da sind wir ja. Sehr schön, gut. Die Mannigfalt zu Matthias bringen. So, bringen wir ihm seine Männlichkeit. Also. Und. So, jetzt hab ich dich schon gekillt, scheiße, Mann. Muss mir grad mal eine machen. Für meinen Lachkick. Ich bin auch schon dran. So, irgendwie bin ich jetzt leicht nervös. Ich rauche jetzt nochmal eine Bombe, bevor ich ihn anspreche. Siehst du, er steht schon bereit. Dort ist das Podest für dich, wo du dich jetzt bücken darfst. Aber er buckt sich ja schon. Nein, nein, er ist parat Nur für für dich. dich, das ist nur für dich. Liegst, dass du bequem liegst, dass er, weißt du, weißt, er hat einen grossen Duft. Hey, da kann man noch etwas anschauen. Machen wir das noch. Oh, wir sind auf 5 Zuschauer. Ja, herzlich willkommen. Oh ja, du kommst zum besten Moment, ich schwöre. So. Okay, ja gut, also. Dann, Hör auf das Lesen. ja, wir reden jetzt mit ihm. Hier ist die Mannigfalt. Interessant. Viel kleiner als erwartet. Rütteln tut ihr nichts. Hoffe ich. Okay. Zusammenreissen, Jungs, zusammenreissen. Viel Kraft, ja. Sind mal ruhig. So. Okay. Aktivier sie. Nichts passiert. Nichts passiert. Irre ich mich oder passiert da nichts? Okay, schon gut. Okay. Mal sehen. Ja, das ist hier. Ja, alles da. Die Kontakte stehen. Ah, alles da. Es gibt da eine altbewährte Technik. Funktioniert immer. Hä? Matthias? Das ist Nein, oder? Nein! Nee, ne? Nein, Alter! Surprise, Motherfucker! Multiplikation. Es gibt jetzt nicht drei von dem Nuttensohn, oder? Nein! Alter, nein, Mann! Vervielfältigt, psychisch geteilt. So sieht der Green Jay aus, wenn er vergewaltigt wird. Genau so, merkt euch das. So. Die Dominion-Soldaten in der Ruine. Es hätte eigentlich ein Subscriber-Special sollen werden. Drei Dominion-Soldaten? Dreimal der gleiche. Bin mir nicht sicher. Nein. Nein, hör auf, Mann! Nein! Ey. Alter! Das ist mein zweiter Name. Und es ist ein Traum, du wachst auf, dann sind es nicht mehr drei. Bitte, ey, nein, Mann. Nein, Alter! Ah, ist fertig. Brudi, freu dich, jetzt kannst du dreimal mit denen reden. Ich meine, ist doch auch cool. Wie geht's am Rosettli? Ich meine, das eine Ei tut ja sicher noch weh. So Rosettli jetzt auch. Ich meine, alles in einem Monat, Brudi, also. Ertränke dich. Nein! Ich will nicht! Nein, warum drei von ihm? Warum nicht die chillige Mechanikerin oder so? Oh nein! Und weißt du, dann wechselt sie sich noch ab mit Reden und. Oh nein, Alter! Verfolgen sie mich? Nein, aber im Moment musst du einen davon verfolgen. Nein. Nein, spoilere doch nicht. Das wäre so lustig gewesen. Bist in meinem Stream, hoffe es ist okay. Ja, ist mir egal, Alter, voll easy. Ich muss jetzt erst mal klarkommen, es tut mir leid, Alter, das. Nein, ey. Drei Matthias, nein! Nein, Alter, das. Alter, was ist das für eine Verarschung, Mann? Weißt du, das ist schon so ein huere Wichser und jetzt gibt's drei davon, Mann. Alter, der Nuttensong geht mir schon seit dem ersten Mal, wo ich ihn gesehen habe, so etwas von auf den Sack, Alter. Aber so hart. Und dann, weißt du, dann habe ich gedacht, ja gut, dann machst du halt die Mission, okay, vielleicht wird's dann ja irgendwann besser, vielleicht gewünscht dich an ihn. Ja, wow, voll gewünscht dich dir ja. Jetzt gibt's drei von diesen huren Nuttensong. Was ist da eigentlich falsch gelaufen? Warum kann ich jetzt nicht einfach meine Knarre nehmen und den Fehler, der dort passiert ist, korrigieren? Ich meine, ich könnte auch gerade alle drei umbringen, dann hätten wir das Problem gar nicht mehr. Aber nein, schau, ich kann da gar nichts machen, ich bin da komplett waffenlos, nein, die lassen mich nichts machen, ich kann mich da nur verstecken und hoffe, dass sie mich nicht sehen. Nein. Ja, das hat sich gelohnt. Oh ja, und wie sich das gelohnt hat. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Genießt es, Jay, schlaf gut. Fuck you. Und wir hören uns morgen. Ciao zusammen. Peace. Oh, drei, warum? Weißt du, ein zweiter hätte ja noch gelangt. Dort hätte man sich so können zusammen einen Plan schmieden, so, ja, das kann man aussehen lassen wie ein Unfall und so. Aber weißt du, dann kommt noch einer dazu, nochmal so ein Motherfucker, nein. Ha. Wow, mir ist schlecht, mir ist tatsächlich schlecht geworden, Mann. Alter, ich glaub's ja nicht, ey. Hey, nein, Mann. Alter, ey, nein. Alter, nein, Mann. Und jetzt habe ich da die Mission, wo der Tim vorher gehabt hat, die Wirkung des Relikts auf Matthias untersuchen. Aber ich will nicht. Ich will einfach nicht. Du musst uns, glaube ich, aber nochmal einladen. Ja, das sieht so aus. Aber was haltet ihr davon, wenn wir ein bisschen gehen leveln? Warte, ich lade dich ein, aber das ist scheiße, das Handy muss ja da bleiben. Ich habe legendäre Aufträge, dann hat er noch seinen Schlüssel bekommen. Ja. Obwohl Stefan, dein ist auch okay. Lad du ein, Stefan, du kannst ja eh meine letzten Aufträge auch auswählen. Ah, die drei, die man kann gehen nehmen, oder? Ja, aber nimm's nicht, ich habe meine drei schon. Okay. Das heisst, kannst Aber einfach mit meine. diesen drei kommt man mal einen Schlüssel über, oder? Also die heutige Quest, also die heutige Auftrag ist ein legendärer Auftrag machen. Das hat jetzt sowas von falsch tönt. Die heutige, tägliche Aufgabe Ich habe es ist, ganz anders verstanden vor. Aber eben die heutige tägliche Aufgabe sind ja immer vier oder so. Und die, die den Schlüssel gibt, ist ein legendärer Auftrag machen. Oder zwei, ich weiß es nicht. Aber gibt auf jeden Fall am meisten XP für ihn. Ja. Er sieht dann Ja, und am Schluss dann können wir noch den Dungeon machen und die Truhe holen. Ja, aber der Dungeon gibt weniger, habe ich schon mit ihm gemacht. Dungeon Ja, gibt aber es gibt ja noch die Stickers dann, oder? Ja, das schon. Das auf jeden Fall. Einfach XP-mäßig, wo er gesagt hat, leveln. Ja. Weil ich Ja, habe sonst eben machen wir einfach, ausser der will den noch nicht, den Ultra Big Boss. Nein, nicht spoilern. Ja, eben, weil das ist auch die Hauptstory. Ja, eben drum. Sollte zumindest die Story durchhaben und dann können wir dort hin. Wir können es höchstens machen bis zum ersten Titan. Aber das Slenfu, komm retour, wir müssen den ersten Dungeon mit dir machen. Ja, nein, das lassen wir uns für einen anderen Stream. Ist doch viel besser. Dann halt wieder das 2 dann. Aber warte, muss ich da wählen, was für eine Mission machen? Ja, genau. Und rein theoretisch So, sollte es verfolgte Missionen? Nein. Doch, legendäre. Zeigen. Genau. Ist das die richtige, oder? Irgendeine von diesen drei. Ich habe drei. Noch einladen. Ich muss mich immer noch beruhigen. Ja, ich komme gerade. Bin Ich schicke auch noch eine an Miguel, keine Ahnung, ob er gerade online ist. Ah, der spielt nicht mehr Ding. Ja, was? Schon? Ja, der findet, es gibt für ihn kein Content. Aber das ist halt, weißt du, wenn du nur auf deine Werte schaust. Ich meine, die haben keine Perks, die gescheit sind. Weder haben sie irgendeine Waffe. Ja. Womit wir irgendwie einigermaßen. Ah, ich muss dann das mit dem Dämmerungsschild mal noch machen, dass ich den bekomme. Durchwaschen kann. Aber das ist auch halt ein bisschen mies gemacht. Und der hat halt auch einigermaßen viele Exploits gebraucht, was dafür sorgt, dass er viele Legis gehabt hat. Und die bekommt er jetzt 100% nicht mehr. So viel, und dann pisst es einem natürlich an, oder? Ah, ich muss da ja. Sorry, ihr habt kurz blaues Bild. So, dann da Einladung. Komme. Weiterreden. So, langsam ist besser. Green Jay ist wieder voll gut Weg und so. Mehr als 100 unter dir. Und sogar du würdest es locker schaffen. Aber mein Problem ist, es geht zu lang. Und ich habe keinen Bock auf die verfickte Elite 5-6 Mal müssen draufhauen, nur damit er. Also weißt, die kleinen Elite-Schussdinger. Weil dann, wenn du so einen Skarjäger hast, oder die mit den Gatling oder so, ey, das geht Ewigkeit. Und bei einem Koloss, oh mein Gott. Ja, wenn du auf Grandmaster 3 hast, weißt. Ah. Ué, Tachi. Ich bin so bereit. Nein, Grandmaster mache ich noch lange noch nicht. Ja, weißt, Missionen sind einfacher als Dungeons. Wie freies Spiel. Ja. Aber es ist trotzdem, also weißt du, sie machen ein bisschen weniger Damage, aber Leben ist trotzdem übertrieben. Was haben sie? Ja, aber es kommen auch weniger Gruppen, oder, also Truppen. Ja. Das auch, das stimmt. Und es hat keine Restriktionen, man kann immer wieder abhauen, wo man will. Geht's jetzt los? Was ist da los? Alter Stefan muss drücken. Voila, voila. Oh, heide Brede. Gogo. Oh, wir sind auf 4 Zuschauer. Herzlich willkommen. Aha. Neue Javelins werden bei Level 2, 8, 16 und 26 freigeschaltet. Ja, was? Das heißt, ich muss den huren Opferanzug auch noch nehmen. Okay. Ja. Dann halt. Und ich bin jetzt Stufe 18, glaube ich. Okay. Irgendwie so. Hm. Ja, aber Stefan, dann machen wir nachher, nach dieser Quest zuerst ein paar andere. Weil sobald er Level 25 ist, kriegt er meisterhaft über nach der Quest. Ja. Es sind zwar keine mega hohe, aber für gerade Level 30 sind es besser als die Lila, oder? Ja, Ist ja für wieder den Anfang 1000. jedes meisterhaft, wenn du bereits benutzt, oder? Weil die Differenz ist extrem. Ja, genau. Egal, ob das andere dann im Level sogar höher ist, weil dann hat er schon von am Anfang direkt eigentlich zumindest schon ein paar Komponenten, je nachdem, welche Javelin er dann nimmt. Ja. Bisschen rumschreien, Ja, man kommt ja oft genau für den über, den man benutzt. Ja, jetzt ist das so. Jetzt solltest du nur noch von dem bekommen. Der Bug ist weg, der Fehler, dass du für andere bekommst. Ich Oh will jetzt nein, nicht. also ich hätte gern ab und zu mal eine für einen anderen. Ja, weißt du, ja, ich habe es am Anfang so gehabt, dass ich mir für den Storm und den Koloss kann, der aber nicht einmal gespielt habe. Und für den Ranger habe ich schon 4. Es ist nicht Ja, lustig. okay, das ist ein Unterschied, klar. Das Das ist, kann und Entschuldigung, ist mir die Variante lieber, weil das, was du sagst, ist, glaube ich, ihr Plan gewesen. Aber weil das verkackt nicht aufgegangen ist, weil die haben natürlich wollen, dass man ein bisschen jeden Javelin testet, oder? Aber ja, dann keine Ahnung, ich muss ja das irgendwie so programmieren, dass am Tag höchstens eine Komponente von einem anderen Javelin bekommst und der Rest sind nachher die, die du gerade spielst. Das kann man ja sicher irgendwie programmieren, aber nicht so, dass ich mit 2 Levels in der Runde und das ist nicht für mich. Das hat dann, also das pisst, weißt du, wenn's Perks scheiße sind oder so, mit dem kann ich allem leben. So kann ich auch. Ah, dort hinten ist ein Tower. Ah, Ah, fuck. voll. Habe ich gerade wollen Ulti rein tun, Tower weghauen. Schon kaputt. Bin down. Ich komme noch kurz müssen, wo sind die? Ah, da hinten. Alter, ich glaub's immer noch nicht, einfach 3 von dem Wichser, Mann. Ja, sind wir? Ja, ihr seid so weit weg und ich bin doch so langsam, ich komme euch doch nicht nah. Wo sind ihr? Ah, da bist du, da bist Also, ich bin da immer noch fast am Anfang bei diesen Gegnern, die da am Boden gespawnt sind. Ah, du bist da irgendwelches drüber machen. Aber ich tue respawnen schnell, warte. Dankeschön. Du stirbst, du hast Brüder getötet. Ich sehe niemanden in der Nähe. Es hat mich schon wieder getötet. Warte. Sie haben nicht gelernt, nicht schlimm, wir bringen bei. Ja, Ich bin traurig. Ah, doch, ich mache es schöner für dich. Ich hätte dich vielleicht sehr, sehr erhöht, sorry. Ich komme. Schon gut. Ah, einfach bitte bleiben in meiner Nähe. Oh Mann. So. Ja, wir müssen jetzt eigentlich nur fliegen. Und ich fliege jetzt extra nicht schnell, damit... Ah, ja gut, die haben auf dem Weg ja einfach auch alles platziert. Hey, sorry. Ich fliege. Ich fliege. Ja, ich fliege jetzt extra hinter dir. Ich muss kurz abkühlen. Nein, nicht schlimm. Sehr gut, sehr gut. Fliegen macht mir Mut. Fuck, hat mich da jetzt drauf. Sind wir schon da? Ja. Oh. Erster. Oh, dort oben hat's etwas. Ich muss das haben. Hab es. Yeah. Wohin? Hallo? Die Festung der Ich sehe Dämmerung Leichen, immerhin nicht die von Paladin. Dominion. Owen hatte recht, es war ein Hinterhalt. Vielleicht hat Halleck den Spieß umgedreht. Hä? Aluk finden. Alter, das ist eine Main Story. Ja. Gesundheit. Ich glaube, wir machen jetzt wieder noch seine Quest weiter, einfach auf Grandmaster. Ey, Gesundheit. ja, fuck, sorry. Habe ich das richtig gesehen? Ich glaube nicht, dass das meine Quest ist. Ja, das komische Zeichen dort oben ist. Ja, aber bei mir ist der Haluk voll in Ordnung, dem geht's gut. Okay. Gesundheit. Sorry. Gesundheit. Ist da durch? Hey, ja. Das nur weiter oben. Jawohl, kommt mal zu mir rüber. Ja, ich schaff's jetzt vorher euch nicht einzuholen. Ich bin am Anfang einfach nicht stehen geblieben. Ihr wollt die mich verarschen? Okay, dann durch da oben. Das ist... Erst in der Dämmerung beginnen. Ja. Das Game jetzt bringt's mich weg von da und dann fick dich. Und jetzt bringt's mich wieder rüber. Scheiße. Jetzt hat's bin an der Stimme, Festung. okay. Irgendeine Spur von Halleck? Bisher noch nicht. Ziemlich ruhig. Ich seh mich mal um. Ich bin nicht gerade begeistert, wieder hier zu sein. Was soll schon schiefgehen? Vorsicht, sie haben dir aufgelauert. Ah, jetzt, das ist einfach nur ein Level gewesen hier. Oh, jetzt ist noch Schmerz. Okay. 2, 2, 2, scheiße. Jetzt. Ich komme, Brudi, ich komme. Ja, kein Stress. Yes. Hast du den Mund voll, oder was? Ja, bei drei ist klar, Voll. gell? Aber mit dem hätte ich aber nicht gerechnet, hä, dass das auf einmal drei so scheiß viel verwertet. Der drei glatzköpfige Matthias. Lass mich da nur noch, ist schon gut. Bin Ah, da ich am hab jetzt Schreiben. gedacht, du hast dich extra gefickt, hä? Okay. Ja. Du bist gut. Keine mehr zu sehen. Alec muss sich drin verschanzt haben. Ich sehe nach. Meinst du, das Dominion hat all die Ausrüstung repariert, die wir auf dem Hinweg zerstört haben? Hoffentlich nicht. Halleck würde es nie alleine dadurch schaffen. Aber safe, das ist seine Quest. 100%, oder? Nein, Von welchem? Von ihm? 100% nicht. Von Matthias, oder? Ah nein, das ist zwar auch eine Story-Quest, aber die haben ja die letzte Quests gemacht. Obwohl, Wir können ja die Story-Quest durch die letzte Quests nochmal neu spielen. das war Owen. Ja, das sind Aber immer wieder so. schwieriger. Ja. Ja. Und das ist jetzt Dieser so eine verdammte deswegen. Verräter, auf einmal war Und das er da. kommt aber nachher noch, das ist jetzt voll Er der ist ein Spoiler scheiß für ihn, Pilot. ist doch scheiße. Sorry, ich hab die Fresse. Mann, dieser Schon Javelin gut, ist der laber nur, alles gut. Hab Ich auch bin ein paar eben gerade am erwischt, aber nicht WhatsApp genug. schreiben, ich bin da nicht um zuhören. Weißt du, ich wollte immer nur Freelancer sein. Sonst Das kann er und ja einfach die nichts Video anderes. überspringen. Ich habe keine Familie. Wenn er will. Hab alles gegeben, um der Beste zu sein. Die Legion der Dämmerung, das war mein Traum. Ich kenne alle Geschichten über sie in- und auswendig. Ja, ich auch. Weißt du wieso? Du hast sie mir beigebracht. Den meisten von uns. Ich will aber kein Lehrer sein. Halleck, komm schon. Hier geht es nicht um dich. Bei den Freelancern geht es ums Team. Das weiß ich dank dir. Ja. Bla bla bla. Ja wieder. Unser Verräter wird anhänglich. Owen, du Oh, hast das vielleicht ist jetzt natürlich Seltsam, scheiße. mich so zu sehen, was? Ah fuck, ich zieh den Kopfhörer mal Ihr ab, habt Mann. mein Riesentalent nie erkannt. Aber der Monitor Ja, du kannst einfach überspringen, wenn du willst. Dann siehst Ich schaff sie auch nicht. Wie geht's mit dem Überspringen? Aber für Was kurze sagt er Zeit war es noch? großartig. Ja, mit dem Kreis oder Touchpad draufbleiben. Irgendwas. Ich habe schon alles gemacht. Aber es geht irgendwie Leider nicht. hat er nicht lange gehalten. Offenbar braucht er ihr Signum, aber das wisst ihr ja wohl schon, nicht wahr? Die Folge waren Desaster, Niederlage, Rückzug. Kurz gesagt, meine Bestrafung. Das Dominion und ich haben uns getrennt. Tja, lass es dir eine Lehre sein. Ach, das sagst du? Du solltest mir lieber danken, dass ich dir den Arsch gerettet habe. Es scheint, deine legendären Kampftechniken waren ein klein wenig überschätzt. Augenblick. Ihr habt ein Dämmerungsschild? Faye hat sich in der Festung die Pläne besorgt. Sehr clever. Ihr wollt weiterhin zum Kenotaph? Aber wieso? Er tut's nicht. Oder? Er funktioniert nicht. Nicht einmal mit Ihrem Signum. Oh Mann, peinlich, peinlich. Okay, Schluss jetzt damit. Gib uns den Javelin. Nein, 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 nein. Der gehört jetzt mir. Owen, ich schwör's dir. Das hier geht dich nichts an. Wir müssen reden. Los geht's zum Läufer. Ich sehe dich dann in Tarsis. Verdammter Verräter! Wir waren Partner. Sogar Freunde. Hättest du Halleck nicht das Leben gerettet, ich... Ich hab sie gehört. Die Hymne, ich hab sie auch gehört. Ich verstehe jetzt, wie sie Menschen zu schrecklichen Taten bringen kann. Okay. Der Monitor hat sie nochmal gehört. Er ist wie von Sinnen. Er hat dieses Gerät, diese Waffe. Und er wird sie zum Kenotaph bringen, ganz egal wie. Selbst wenn er sie dazu über eine Brücke aus den Körpern seiner toten Soldaten schleifen muss. Okay, danke für die Warnung. Es tut mir leid. Ich weiß, ich habe keine Nachsicht verdient. Aber vielleicht kann ich's wieder gut machen. Und euch vielleicht sogar euer Leben retten. Hier. Nimm das, mein Freund. Bestimmt wärt ihr irgendwann selbst drauf gekommen, aber ihr habt keine Zeit, also. Faye soll das Ding nachbauen, euren Schild damit ausstatten, mehr davon bauen und so weiter. Wo gehst du hin? Ehrlich gesagt, ich habe keine Ahnung. Nach Osten, Westen, weiß nicht. Wie gesagt, tut mir leid. Genau, wie gesagt. Ja, nicht nur das. Ich glaube, da ist eine Horde Dominion-Furien im Anmarsch. Hierher. Oh, ja, die sind echt fies. Du solltest aber klarkommen. Viel Glück, So verdammt Hurensohn, ich schwör's. Aber voll. Wie das noch so sagt, weißt du. Pyjama auch tun. Faye, was ist das? Tut mir leid, Owen hat nicht gescherzt. Eine Nee, Furie. Dominion-Feind der Superklasse. Aber du bist ein Freelancer der Superklasse, richtig? Das wird sich zeigen. Wow, du hast es geschafft. Du hast eine Furie überlebt. Kein Grund, so überrascht zu klingen. Hallo? Hier draußen haben wir größere Probleme. Halleck? Ich bin nicht weit gekommen. Ich bin draußen. Das musst du sehen. Ey, ich lade schon ein bisschen nach und so, aber ich ziehe das Headset wieder ab, dass ich nichts mitbekomme, weil ich glaube, das wäre gerade fetter Spoiler gewesen. Ja, jetzt ist gerade eben gewesen, darum habe ich gerade gedacht, das ist scheiße, aber jetzt ist es eigentlich vorbei, so wie es mir ist. Ja, okay. Es ist nur immer so eine Filmsequenz, weil die haben halt die alten Quests genommen und mit mehr Dingen, weißt, Ads und allem und schwieriger gemacht ein bisschen, dass man sie nochmal spielen kann. Scheiße ist halt eben das wirklich jetzt gewesen in dem Sinne. Überall Flugunterdrückung. Große Sprünge kriege ich hin, aber rette einfach dich selbst. Kommt nicht in Frage. Alles oder nichts, Halleck. Ich bin nur nutzloser Ballast, Kleiner. Oh fuck. Du redest nutzloses Zeug. Das habe ich ja voll vergessen. Ich muss ja weg da. Ach, okay. Scheiß drauf. Hey, wir halten hier nicht lange durch. Ihr müsst evakuiert werden. Ah, Hundi. Kannst du Wunder wirken. Bin dran. Haltet durch. Alter, wie das rumleckt, man. Shit. Ich bin tot. Bruder, die kleinen Missgeburten haben mich gekillt. Ja, die Kleinen sind alle trotzdem Elite. Arschlöcher, die. Yeah, Loot. Zeit, die Arschbacken zusammenzukneifen. Ist doch gar nichts. Ich hab mal drei Wow. Dutzend Gesetzlose abgewehrt, die mich in eine Schlucht gedrängt hatten. Wie hast du überlebt? Ich habe einfach... Ach Mist, ich habe hier Ärger. Bin gleich zurück. Klar, lass mich ruhig im Stich. Oh. Ja, nicht. Boah, ich habe noch die geile Nüssli, Mann. Shit. Ah. Gut. Oh, me downing. Oh. Wow, toll. Mir ist alles abgebrochen.